Jetzt. Hat hingehaut? Ja, normalerweise müsste das jetzt schon hinhauen. Da sind ja jetzt schon einige da. Haha. Einwandfrei. Einwandfrei. Nur schauen, in welche Richtung, dass man es dann halten muss. Jetzt. Ah, grüß Gott miteinander. Ist heut schon wieder Samstag, ja, Kruzifix. Wahnsinn. So, jetzt tun wir schnell die Kommentare ein bissel weiter hochschieben. Ah ja, trudeln schon die ersten ein. Einwandfrei. Oh, das sind die bei mir. Wen haben wir denn da alles schon? Der Blonski, der Marcel, der Michi, zweimal Michi. Grüßt euch, servus, guten Morgen, guten Abend, beziehungsweise guten Samstag um 7. Ja, heut ein bissel eine Stund früher. Warum? Weil's draußen noch hell ist. Na, Schmarrn. Wir kriegen's eh nicht mit. Da müssen wir nicht so lang machen heut. Ah, wen haben wir denn da? Ist der Valhalla Gamer, der Motorlover, der Andreas, der Bernhard, Tobias, Andreas. Jetzt sind schon wieder so viele Leute. Kriegt euch ein. Servus alle miteinander erst einmal. Wieder ein bissel gemütliche Runde heut. Gemütliche Abendrunde. Wisst Bescheid. Was heut passieren wird alles, wissen wir nicht. Ja, Kerstin ist auch wieder dabei. Hallo. Und frisst ihre Russisch Brot und Butterkeks. Nein, Butterkekse. Ja. Und Cuba Libre hat's noch nicht da stehen. Also egal. Erst einmal in den Chat, Kerstin braucht eine Cuba Libre. Wenn's mehr als 10 Leute da reinschreiben, dann musst du's machen. Haben wir überhaupt was da? Oh, haben wir was da? Ich weiß es gar nicht. Ein Apfeljackie hätten wir da. Hör auf. Warum heut? Heute nicht? Schade. Erst einmal, versteht man mich? Haut es hin? Ah, passt. Ja, normalerweise sind wir jetzt auch schon so professionell ausgestattet, da darf sich nichts fehlen. Ja, was tun wir heut? Heut ist wieder Samstag. Wieder mal ein Samstag, wo man absolut null Komma nix machen darf. Oder sollte. Ob was passiert? Wir erwischen euch schon. Oder, Kerstin? Anzeige ist raus. Butterkeks, genau, Schlumpf, du sagst das. Also Butterkeks gefressen. Sogar die echten mit, wie viel sind's? 52 Zähne. Oder 53. Was steht das? Ja, das heißt doch immer Leibniz, nur die echten mit 52 Zähnen oder irgendwie sowas. Da, Kerstin braucht einen Cuba Libre. 125 Jahre Backtradition. Haben wir's doch schon. Kerstin braucht einen Cuba, ja, also dann. Walte deines Amtes. Ha, falls euch aufgefallen ist, da hinten ist was neu. Könnt ihr euch bei der Kerstin bedanken. Ja, langweilig. Ihr war langweilig, sagt's. Ja, es nimmt schon Gedanken, sag ich. Es nimmt schon, Kann ich nichts mehr machen. Es nimmt schon Form an. Warum kannst du nichts machen? Nicht. Aber auf den Rückhaut. Gerhard ist auch wieder dabei. Haben wir noch nicht auf den Grün gehauen? Noch nicht. Ah, Wahnsinn. So. Und wie bekommt euch noch der, in welchem Teil Lockdown sind wir schon drin? Lockdown Teil 3, Tokyo Drift? Ich weiß es nicht. Leute, ich weiß es nicht. Wie lang geht das noch so? Jetzt wird's dann Richtung wärmer. Ah, schon langsam, wenn wir mal sagen, hauen wir mal eine Bremse rein, hätte ich gesagt. Oder, was meint ihr? Schon langsam geht mir das auch schon wieder auf den Sack. Also am Anfang hat man es ein bissel belächelt, mein Gott, dann bleibt man halt ein bissel daheim, aber jetzt, gut, dann tät ich vielleicht jetzt auch nicht da hocken. Das kann. Gerhard Grün. Was, ein Gerhard Grün heut? Grüner Gerhard. Ja, nicht. Okay, wir tun ja jetzt einen Smoker reinholen und dann hauen wir ein Stückle Gummi auf den Grill. Kann man sogar? Nein, Spaß. Ja. Prosit von Bayern, NRW. Michael, was tust du in NRW? Erst einmal, wie mache ich jetzt das, ohne dass, muss man da vorher, ach, ist doch scheißegal. Grüße nach NRW und wo ihr alle herkommt, Österreicher, Schweizer, alles was über Bayern, unter Bayern, neben Bayern, hinter Franken, über Franken, Oberfranken, vom Mars vielleicht noch schon. Erst einmal Prost. Ja, da sind sie ja in Österreich. Naja. Der Michael Kobold sagt, es geht einem richtig auf den Zipfel, ja. Aber das Problem ist, wir können leider nichts dagegen machen. Das ist das Nächste. Erst einmal tun wir der oder die Sanja grüßen. Sanja, grüß dich. Ich glaube, ich hab noch irgendwas anderes, was mein Ding ausbremst. Ja, jetzt, na, alles gut, alles gut, alles gut. Der Michael R. ist auch wieder da. Michi! Grüß dich. Heut sind viel Michi da. Das ist heut Michi-Tag. Der Österreicher ist auch da. Wo ist der Österreicher? Der war doch erst live. Den hätte ich doch gesehen. Oh, der Steve is ach wieder da. Steve, habe die Ehre. Hängt das Foto schon? Überm Bett. Überm Bett wahrscheinlich. Neberm, oder Medizinkastl. Was? Jo. Saufst doch mal a groß Maß. Da is der Flair net da, find ich. Also, das muss passen, das muss passen. Man kann sich net alloa hiehocken und Leibniz-Kekse fressen. Kann man vielleicht schon, aber das kann ich aber nimmer, weil es bobbt alles in die Zäh. Ja, freilich bobbt das alles in die Zäh. Ja, ekelhaft. Was magst du denn? Wisst ihr, wie Leibniz-Kekse wieder rauskommen? Nein. So wie's neikommen. Oh nee. Breseldruckert. Du hast schon lang kein Video mehr gemacht. Ja, is a Spätschichtwoch, da is das sowieso immer a bissl blöd. Also, ich sag einmal, in der Frühschichtwoche is Videos machen besser, weil da is der Wei da. Steve schreibt, hängt wirklich neberm Bett. Steve, hängst du die wirklich nebers Bett? Das is, nee, nee, okay. Also, das is Einsatzbereitschaft. Das war's mit der Markenwerbung. Hä? Hab ich schon wieder Werbung gemacht? Ja. 100-mal Leibniz gesagt, du Depp. Ach, scheiße, das darf man. Ja, Alter, dann darf man ja gar nichts mehr sagen. Sag einfach der Butterkeks. Der Butterkeks, dann weiß doch eh jeder, was gemeint is. Das is sowas, wo ich auch net versteh. Es muss nur Werbung für McDonald's, für Coca-Cola, für Autos. Das kennt doch jeder schon. Leibschnitz. Oh, da kann man auch einen bösen Wortwitz machen, aber das sag ich nicht. Der Esterreicher is auch wieder da. Esterreicher, habe die Ehre. Wie läuft Fortnite? Haut noch hie, oder? Na, Entschuldigung, Kerstin und ich, wir sind ja grad in PUBG Mobile, haben wir jetzt für uns entdeckt. Ja, Alter. Ja. Schreibt's mir einen Namen. Ich hätt net einmal ansatzweise für möglich gehalten, dass das Spiel auf dem Handy gibt. Hätt ich net geglaubt. Habt ihr schon mal PUBG auf dem Handy gespielt? Da hab ich mir auch gedacht, Alter, wie kann ich, erstens mal von der Grafik her, wie soll das hiehauen? Aber anscheinend haut's hie. Ist schon wieder Bier o'clock? Ja, schauen wir mal. Was sagt die Uhr? Oh, jetzt hab ich's verstellt. Nein, die muss natürlich immer auf 3 bleiben. Den Witz werd sie nie verstehen. Aber Kerstin versteht. Wo is a Loch im Bild? Der Steve schreibt, da is a Loch im Bild. Was, a Loch im Bild? Hast du das reingehauen? Ich weiß halt net, warum a Loch im Bild sein sollte. Also. Was is jetzt eigentlich mal mit Mario Kart? Ja, das frag ich mich auch. Was mit Mario Kart is? Ach so, mit der Switch oder was? Ja. Ja, jetzt, ja, nein, nein, das net, jetzt weiß ich net. Ich hab für die Kamera auch so a Capture Card. Aber die Switch geht ja mit HDMI-Kabel. Jetzt muss ich, hab ich zu wenig Anschlüsse, glaub ich. Das muss ja in Grafikkarten reingehen, oder? Da muss ich einen Bildschirm wahrscheinlich ausschalten. Dann tät's gehen. Dann tät's hiehauen. Ja. Aber ich weiß net, ob dann das OBS das mitmacht irgendwie, weil die sind ja, keine Ahnung, das kommt schon irgendwann einmal. Aber das is dann separat, weil Kerstin is ja gar net aufgewärmt, weil dann heißt's wieder, ich hab ja gar net vorspülen können. Oh. Genau, das sagt's dann. Mei. Fortnite is räudig geworden. Warum denn das? Also, ich bin jetzt kein, wie sagt man das? Sag mal, Österreicher, der soll mit uns PUBG Mobile spielen. Österreicher, du musst PUBG Mobile spielen mit der Kerstin. Ja. Macht's a Runden und dann frisst sie net wenigstens mein russisch Brot weg. Das is meins. Oder is das auch ein Markenname? Darf ich das net sagen? Weiß ich net. Nee, das is a andere Marke. Entschuldigung, russisch Brot. Es steht auf der Verpackung drauf, verdammt. Der André, habe PUBG auf dem PC, aber nach 4000 Stunden. 4000? Ey, leck mich am Arsch. Und ich hab gemeint, ich bin mit, was is, glaub ich, 1200 Stunden Rocket League totaler der Depp. Aber das macht halt auch irgendwie süchtig. Ich kann das schon nachvollziehen, ja, ich kann das nachvollziehen. Was lachst jetzt du da? Kommentare sind manchmal echt lustig. Kannst du mal a Roomtour machen? Aber da schaut's aus. Da schaut's aus. Das Einzige, was gut ausschaut, is das da. Hey, da muss ich. Timer auf, gell? Ja, aber wenn ich jetzt da das Eklat zeig, dann denken sich die Leute sowieso schon. Der Hula Hoop. Ja, ja, ja. Der Lukas Bachmeier schreibt: Wie spät is es? Zeit, um ein Bier zum Trinken. Natürlich trinken wir heut feinstes Karamalz aus dem Hause. Ja, nimmts eier Kaltgetränk. Warum hat der Stream Train schreibt, hat Kerstin einen Schlaganfall? Letztes Mal verkraftet. Wann hatte ich einen Schlaganfall? Ich glaab, wege dem Jackie Apfel. Kann das sei? Ja, das kann sein. Also, nachher, also, wenn mer mit dem Stream fertig waren, waren von dem Jackie erscht einmal lauter Flecken am Boden und ich bin mit meinem Stuhl die ganze Zeit drüber und dann hat's die so schwarze Fussel gegeben, das hast du nicht mehr weggekriegt. Ja, ich hab dann putzt. Ja, Kerstin hat, ja, freilich, aber du bleibst da noch und ich muss wegmachen, oder was? Ja. Was, es gibt sogar Call of Duty Mobile. Na, sowas fang ich gar nicht an. Aber das PUBG ist nicht verkehrt. Ja, es ist nicht, ja gut. Es ist ein Zeitvertreib. Leit, wir haben so viel Zeich ausprobiert, das was normalerweise nie machen daten, aber nur weil mer's grad das Zeit dafür haben. Das ist ja wieder das Nächste. Der Michael schreibt, da muss man Kerstin echt mal loben. Wo? Ja, Kerstin kann brutal gut malen. Das ist. Und da geht's schon wieder los. Der Esterreicher mit 2,22. Prost, Esterreicher. Auf die Runde, na, Fortnite. Für Fortnite. Für Fortnite. Für Fortnite. Merci dir, gell? Nom, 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 mit Dank. Aber mir alles dran. Was soll ich mit deiner Freundin spielen? Mobil oder was? PUBG Mobile, super. Ja. Ich bin besser wie du. Ja, am PC kann mer's spielen, aber ich weiß nicht, ich daat da so, also grad wenn ich mal live bin, daat ich so neischeißen, Alter. Vielleicht nach Nummer am Karamalz können mer mal probieren, aber Nee. Wir haben ja dann es wird so peinlich. Es wird so peinlich. Wann kommt der Fotzen-Event? Bald, Jungs und Mädels, bald. Und ich hab mir was Dummes in den Kopf gesetzt. Ich weiß nicht, ob ich das mache oder anfangen werd, aber vielleicht. Und wenn das hinhaut, dann. Huh. Huh. Ja, siehst dann schon. Also das ist schon eine Art Fotzen-Erwin, aber Ich hab's Recht darauf, das zu wissen. Ich hab's doch letztens mal gesagt. Das weiß ja ich jetzt nicht mehr. Also wir spielen quasi die Missionen vom Erwin, also vom Trevor durch mit bayerisch Synchro. Da kann ich nicht einfach rülpsen. So. So macht man das. Für Fortnite, der sagt das. Dude, deine Stimme ist halt einfach eine Marke, ja. Trademark. Da tu ich jetzt überall so ein, sobald ich was sag, ein Blip, TM. Ich hab auch grad Münchner Hell. Ja, da, Münchner Hell darf man eigentlich schon sagen. Karamalz Hell. Für die ganzen YouTube-Nazis da. Was? Ach so, Grießing. Grießing. Bayerisch Synchro von der Polizei. Muss man das noch synchronisieren? Deine Aktion mit dem Handy am Klo bin ich abgebrochen. Ach so, das. Mich wundert's ja, dass nicht gesperrt worden ist. Da ist wieder das Nächste. Fäkalhumor. Das. Ja, was heißt Fäkalhumor? Du hast dein Handy ins Klo reingeschmissen. Das kann man schon mal. Ich hab unecht ins Klo neigespieben und hab einen unechten Pissstrahl. Das war OSC-Flaschen. Es war OSC-Flaschen. Ich hab's jetzt nimmer da, aber ich weiß, das war filmeffekttechnisch war das auf dem höchsten Niveau. Deswegen hat der YouTube gemeint, das ist ein Züpfi, und deswegen haben sie's gesperrt. Und bis heut haben sie noch nicht drauf reagiert, weil ich hab am 19. Januar, glaub ich, hab ich die Beschwerde eingereicht. Und was kommt? Nix. Der hier. Na, na, na. Jetzt lies einmal die ganzen Kommentare. Ja, du bist doch der Moderator. Ja, hallo, du redest immer so viel. Ja, tut mir leid. Ach Gott! Was war jetzt das? Ja, ich wollte so. Wolltest du jetzt auf meinen Tisch schlagen? Ja. Auf den guten 40 Euro Ikea-Tisch. Das ist kein Ikea-Tisch. Weil es ein Ikea-Tisch. Stimmt aber. Ah, jetzt hab ich wieder. Darfst gar nicht Ikea sagen. Schwedisches Möbelhaus-Tisch. Ah, Eki. Ah, Eki. Man kann's halt im Nachhinein nicht piepsen. Es tut mir leid, Entschuldigung. Da sagt so einer, OSC ist sehr gut. Ja, der O-Saft, super, einfach. Wo sagt das einer? Ja, der Lukas Bachmeier sagt das, weil ich den doch, ich sauf doch immer den. Ein OSC ist sehr gut. Vor allem ist es gut für Sodbrennen. Also, Das stimmt überhaupt nicht. damit man's kriegt und nicht dafür. Das stimmt überhaupt nicht. Ich krieg Sodbrennen von dem Zeug. Dann bist aber du der Lappen, nicht das OSC. Da, Michael R., der Pissstrahl war der Burner. War der gut oder war er nicht gut? Mei. Immer wenn man das so echt nachmacht. Bist du nicht so? Ich weiß nicht, kennst du einen Baschis Tierwelt? Ein was? Baschis Tierwelt. Ist das ein YouTube-Kanal? Moment. Also, es hat vielleicht mit Tiere zum tun. Tierwelt. Baschis Tierwelt. Ah, da is a Maus. Maus und a Karnickel. Ja, wenn's a Maus und a Karnickel anschauen willst, dann geht's zum Baschis Tierwelt. Ja. Zum Baschis Tierwelt. Hä? Machst du mal mit dem Birger ein Video gemacht? Hallo, Grammatik? Aber hab ich mit dem Birger schon ein Video? Ja, freilich hab ich, ein Stream hab ich mit ihm schon gemacht. In deinem Video war er auch schon drin. Und in meinem Video war er auch schon drin. Und in mir war er auch schon drin. Hab ich was Falsches gesagt? Warum, was hab ich gesagt? Kerstin am Eskalieren, ja, das kommt von ihrem ganzen Leibniz-Gefresse. Ja, das ist Hallo! Dafür hab ich noch zwei Pizzabrötchen gefressen. Wieso schreibt Fix. Ich lese jetzt schon das 100. Mal Nutella-Brot. Ich soll auf irgendein Nutella-Brot reagieren. Stream Train. Ist das Stream Train Nutella-Brot? Ich kann auf kein Nutella-Brot reagieren. Wenn ich das eingebe in YouTube, dann kommt. Stream Train. Schatz. Ja? Hast du eingegeben? Ja. Warte mal. Ja, dann lass das bleiben. Steam Train. Ah, warte mal, ich muss nach Kanal filtern. Wo ist da Nutella-Brot? Schau halt nicht so. Jetzt kriegst du gleich einen Butterkeks ans Hirn. Mister Steam Train, ich finde das Nutella-Brot nicht. Ja, dann. Ich lese ja meine ganzen Nachrichten hier. Noch schon Keks? Na, Reptilien sind viel geiler. Hä? Ach so, wegen die Meerschweindel und Hasen. In welchem Video war der Birger? Social Weißbier. Social Weißbier. Echt geil, haut 2 Euro eins raus. Echt geil, das find ich. Super geil. Hätt jetzt keiner gemeint, dass ich das sag. Ja, ich mein, ich sag das echt geil. Warum machst du so wenig Videos? Kannst mehr machen? Ja, ich kann schon mehr machen. Mach ich aber nicht. Mach ich aber nicht. Spätschichtwoch. Scheiße. Da gibt's andere Vorlieben dann. Was? Der Gorsgamer.de, grüß mal bitte meinen Dad Uwe, er will nicht glauben, dass du es liest. Uwe, habe die Ehre. Gorsgamer grüßt dich. Ich weiß zwar nicht, wie er in echt heißt, der Bur. Aber ich darf jetzt die Nintendo Switch zahlen, die was du ihm versprochen hast. Oder mir. Ich hab, wir haben aber nicht. Hat hingehaut. Hat hingehaut. Mei, ihr müsst, also meine Nichte sagt das schon die ganze Zeit. Also, das ist halt, mei, habt ihr gesehen, wie der Maxl beim Ringelstätter war? Mei, ich lieb den Kerl. Ich soll ja mal kommentieren. Das ist Wahnsinn. Also. Schreibt alle Maxl seine Kommentare. Ja, müsst alle, ihr müsst zum Vollgerede irgendwann einmal oder spammt ihn einfach voll. Müssen wir mit dem ein Video machen. Nein, kein Video, ich will einfach mit ihm mal 5 Minuten ein Halbe saufen. Oder zwei. Ein Fladuzen. Ein Fladuzen. Ich kann ihn stundenlang zuhören. Wahnsinn. Geht das Erste, was er macht, ist schon, habt ihr Bier da? Habt ihr ein Fladuzen? Ja, genau, so. Was gibt's heut für ein Karamalz bei mir? Diesmal kein Weizenkaramalz, sondern, ja, mal Abwechslung muss auch sein, weil ich hab gemerkt, die letzten Male, wo ich das gemacht hab, ist am nächsten Tag, ihr wisst's, Tohu Wabohu. Aber mei. Danke, er lacht, sag ruhig Elias zu mir. Also ja, Entschuldigung, Elias, wenn dein Vater lacht, ist doch alles gut. Uwe, finde ich gut. Lachen ist gesund. So. Oha. Oha. Der Moni ist schon die erste flöten gegangen. Ja, ich hab mir noch so eine Reserve gemacht. Warte. Sanja, ich kann nicht ganz folgen. Scheiße, jetzt hab ich, glaub ich, die falsche gedrückt. Wann kennst du? Ja, das ist ein bissel. Jetzt weiß ich nicht. Oh, die Lache, gell? Das muss ich mir jeden Tag anhören. Hey. Hey, sagt's. Die gefällt dir doch. Die gefällt dir doch. Gib mir die Oh, jetzt hat's mir aber Sucki. Hallo. Will Sucki haben. Kerstin kriegt die Sucki. Hoffentlich machst du keine schweinischen Sachen damit. Ah, voll auf die Depf. Voll auf die Depf. Apropos. Was suchst du denn? Ein Öffnungsutensil. Immer das LED-Kastl. Na, das mach ich kaputt. Weil das haben mir mal die Röglinger beigebracht. Na, das mach ich net. Oh, so, und da sind wir wieder da. Der Ringelstädter war bei Narrisch und Wild, der Podcast dabei. Ah, hab ich noch net gehört. Hab ich noch net gehört. Hab ich noch net gehört. Ja, die Erfahrung is noch net so da. Na, die is noch nicht da. Ist jetzt heller. Oh, jetzt hast du aber sehr hell gemacht. Ja, merci, Alter. Jetzt is fast ein bissel. Ja, gut. Keine Ahnung. Bin ich zu hell? Das Problem ist, ich seh den Livestream halt nicht. Wie, du siehst ihn net? Ja, das ist halt, ich seh die Kommentare, aber nicht die Bilder. Und dann mal aktualisieren. Wie geht das? Was steht alles bei dir auf dem Fensterbrett an Schmierstoffe? Du meinst an Gleitmittel? Jetzt nimmer viel, tatsächlich. Am Anfang hab ich mich da ein bissel vorbereitet, aber vor der Vorbereitung hab ich die Vorbereitung schon getrunken. Ich war so aufgeregt. Wer lacht da im Hintergrund? Ja! Frau Kerstin. Lacht die da. Zu den Nutella nur mit einem Link, weil das Video nicht gelistet ist. Ah, ist das irgendwas Dreckiges dann, Mister Steam Train? Ist das so ein Nutella-Brot ein Synonym für. Bierfassl schreibt, Kerstin hört sich an wie meine Mutter. Vielleicht bin ich ja die Mutter von einem Bierfassl. Ja, Mutter kann die noch net sein. Hallo? Ja, dann Milchzäh. Du Sack. Böses Faul! Au! Alter, der Gerhard. Der Florian will einen Klingelton von meiner Lache. Können wir einrichten. Willst du das wirklich? Kommt ins Vollgerät-Soundboard. Oh je, oh je, oh je. Da macht's dann. Ja, servus, hoi, dere. Ja, genau, das ist, oh, oder als WhatsApp-Nachrichtensound. Ah, Wahnsinn. Es gibt ko zu hell, es gibt schee zu dunkel. Ja. Das stimmt, das sind Weisheiten, die kannst du. Ja, wenn's dunkel ist, sieht man nicht so schlimm dein Gesicht. Nachts is kälter als wie draußen, heißt's ja immer. Guter Wurf. Ja, ich weiß schon, ich bin Handballer nebenbei. Ein guter Wurf. Ja, weil ich dir Sucki im Hirn noch geschmissen hab. Ja, ah ja, von 3 Meter, nicht einmal, von 2 Meter da auf den Schädel treffen. Also. Ja, für mich ist das schon was. Ah, Mann, da. Hat jemand einmal ein Radler für mich? Jan Bob! Blockieren, raus! Auf die stille Treppe! Wah! Da oben steht's Radler drin. Oh, das sieht man grad net. Aber die Szene vielleicht, der ein oder andere kennt's vielleicht noch. Hast du grad zum Radler trinken gesagt? Es wird verdammt schwierig. Aber im Dunkeln ist gut munkeln, ja, das stimmt. Das stimmt allerdings. Sieht man dabei, warte mal. Instagram. Auf Instagram musst schauen, da siehst du's. Und da steht's ja auch sogar. Das ist ja sehr gut handcomputerschriftlich da hingedonnert. Aber so viel 4K hat meine Kamera gar nicht, dass das da aufnehmen kann. Aber auf Instagram, Frau Vollgerät, und dann siehst du's einmal. Trink grad Augustiner, deine Meinung zu dem Bierle? Ja, Augustiner. Das ist so ein. Der Klassiker. Ja, was heißt der Klassiker? Das gibt's halt überall. Also, es gibt's fast überall. Ja. Das Wecker zum Aufstehen. Ich find's jetzt net schlecht, aber jetzt auch net zum in den Himmel hinaufloben. Das ist wieder, ja, von der Verfassung her. Wenn ich jetzt irgendwo wahrscheinlich in Köln dran bin und die dann mir Augustiner anbieten, dann sag ich, hopp, Falle. Dann ist das wieder was anderes. Es kommt immer auf die Situation drauf an. Aber ist nix Dreckert, ist nur nicht Content, der zu meinem Kanal passt. Ist nur für dich hochgeladen. Ja gut, wenn's nur für mich hochgeladen ist, dann haust den Link halt her. Wie machen wir das? Schick den Link einfach rein. Ich hau ihn schon nicht raus. Steam Train, das machen wir. Und dann können wir endlich auf ein Nutella-Brot reagieren. Dass ich jemals reagiere. Bah. Lukas Schmeller, kennst du Bayreuther? Falle kenn ich Bayreuther. Ich find es auch sogar sehr gut. Muss ich ganz ehrlich sagen. Na, echt geil, fragt, wie heißt der schon auf Insta? Wart einmal, kann man das net hiezoomen? Na, kann man net. Da oben steht's. Frau Folgereit. Das ist quasi deutsche Schrift für Ä, oder warum macht man das eigentlich? Hab's reingeschrieben. Hast du reingeschrieben? Ja, ich schreib mal rein. Warum dauert das dann so lang, bis es da anzeigt? Ist ja wurscht. Ja, merci, Alter. Mechanik, wie viel Wecker hast du in der Früh? Du hast einen Spendebrief. Niklas Hofer, 2,29, grüß dich, Alter, hast du den Fotzen eben schon aufgegeben? Nein, hab ich nicht. Im Gegenteil, ich bin nur grad an was dran, das was ein bissel größer ist wie ein 2-Minuten-Video, deswegen abwarten. Das ist mir, glaub ich, schlecht. Ja, wenn du die ganze Zeit russisch Brot und Leibniz frisst, dann wird dir halt schlecht. Da trinken wir ja. Ich hab jetzt ganz viel gefressen. Aber merci für die 2,29. Ich hoff, das haut hie, Alter, weil das ist riesig. Ja. Es war schon schön, wenn das hiehaut. Hat hiegehaut. Hat hiegehaut. Was? Nein, ich komm nicht aus Österreich. Nikolon, ich komm nicht aus Österreich. Das sollte man auch an... Das sieht man doch! Was für YouTuber schaut ihr? Was für YouTuber wir grad schauen? Wer schaut die Sendung mit der Maus? Aktuell. Wir können ja mal schauen, was grad in meiner Abo-Box so los ist. Du schaust nur die Sendung mit der Maus. Ich schau oft Sendung mit der Maus zurzeit, weil's halt einfach beruhigend ist. Ich mag den Armin Maiwald. Da haben wir's zum Beispiel, die ganzen Musikkanäle, Family Guy Clips, sieh ich grad. Der Birger, Österreicher, One Piece Content. Turbobier, Vollbeat, Kein Stress kochen. Kerstin, du hast ja einen YouTuber-Kanal. Was? Ich hab dich ja sogar abonniert. Wen haben wir da noch? Ein Bayer, der Bavaria Blogger, der Bayerische Freak, Interessante Welt, Erik, ach so, das ist mein ehemaliger Schichtleiter. Den hab ich ja wirklich. Ja, und der Max Grünsinger natürlich. Jetzt lies mal deine Kommentare weiter. Aber grundsätzlich schau ich gern immer Fußball-Zusammenfassungen und so Zeug an. Grad. Von dem her. Wo ist schöne Grüße? Wo? Nein, das ist einfach wegen. Ah ja, dann hauen wir uns nochmal durch die Kommentare durch. Servus, was hältst du eigentlich so von den Schwaben? Ich bin einer. Schwaberle. Ich muss ganz ehrlich sagen, Flo haut mit 10 Schweizer Franken. Haut er raus. Grüße aus der Schweiz, ich grüße die Schweiz zurück. Ihr habt grad wieder eure Außengastronomien aufgemacht, hab ich gehört. Sehr gut. Der stolze Löwe 1860 haut auch nochmal einen Fünfer raus. Die gehen auf euch. Was hältst du vom Augustiner Heller Bock? Sauf grad einen. Augustiner Heller Bock? Jetzt muss ich da die Flaschen schnell anschauen. Augustiner Heller Bock. Hab ich, glaub ich, tatsächlich noch nie getrunken. Weil beim Bockbier ist das ja so, da trink ich wirklich nur das, was so einheimisch grad rumfleicht. Also, beim Bock bin ich da nicht so. Was wollt ich eigentlich vorher sagen? Ich darf über keinen was sagen, weil wir wohnen ja quasi in Schwaben, Franken und Oberbayern, deswegen, wenn ich einmal euch stichel, dann ist das natürlich nur ein Spaß, Leute. Weißt? Kannst du mal Anime auf Bayerisch machen? Das ist schwierig, das ist verdammt schwierig. Hab ich aber tatsächlich schon mal überlegt, Dragon Ball war das. Sag einmal den Steam Train, der soll mir den einfach auf Instagram. Ach, der wird, Steam Train, schick einmal den Link der Kerstin auf Instagram und die schickt mir dann in WhatsApp und ich schick ihn dann, na, dann können wir ihn anschauen. Und das letzte Video ist ein Schmarrn. Das bringt jetzt nichts. Wie das letzte Video? Er hat geschrieben, wir hauen die unter das letzte Video, aber. Ach so, ja, das geht auch. Was ist denn das letzte Video? Das mit dem Scheißhaus, gell? Ja, hau's einfach da runter, das geht schon. Ah, so. Was haben wir denn? Wo er grad erwähnt wurde, gibt's den Bavaria Blogger eigentlich noch? Ja, geben tut's den schon noch. Aber ich denk einmal, der hat keinen Bock mehr auf YouTube einfach zurzeit. Du hast übrigens eine Spende gekriegt. Vom Stolzer Löwe. Ja, haben wir ja schon gehabt. Das war der helle Bock. Gesagt, oder? Stolzer Löwe, ich hab den Bock noch nie probiert, deswegen kann ich da nicht sagen. Müssten wir ausprobieren. Aber gut, generell Bockbier ist halt immer. Nochmal so e Stufe überm, du weißt. Du weißt. Aber Bock, also, das war mal am Nockherberg, war ma, das war eh der Hammer, da kommst um, ja, kurz nach Mittag kommst vorbei und dann siehst den ersten schon, wie se mit Handschellen vollgespannt zu zweit rausdrogen und dann sag ich zu meinem Kumpel, da gefällt's mir, da hocken wir uns jetzt nei. Aber das Gute war, irgendein Arbeitskollege von dem hat da einen Tisch reserviert, also das war wirklich Bombe. Also, weißt schon, was hat's denn da für einen Bock gegeben? Was ist denn das immer? Wo? Am Nockherberg. Boah, schreibt's mal kurz nei, was am Nockherberg für Starkbier gibt, was das jetzt für uns ist. Jedenfalls nach drei Maßen Starkbier, Alter, dann bist du erst einmal bedient für die nächsten paar Sessions. Also, mich hat's dann draußen ordentlich gespult. Es wurde grad ein Status gemacht. Aber mei, ist der Bavaria-Blog ausgestorben? Ich hoffe nicht. Ich hoffe, der kommt wieder mit irgendwas irgendwann einmal wieder. War schod um die bayrische Community. Alter, One Piece auf Bayerisch würde ich mehr als nur feiern. Oh, das war natürlich, das sind so zwei Fliegen, waren das mit einer Klappe bei mir, aber Kerstin findet grad übrigens die Superzoom von Instagram, hat sie neu entdeckt. Aber ist ja wurscht. Paulaner Salvator, falls ist es Salvator, ich hab meinem Vater heut einen gegeben. Ah! Mei, bin ich doof. Ja, auf jeden Fall drei Maß Salvator Doppelbock und da ist da, dann spult's dich schon mal ordentlich. Also. Neue Leute von heut, Corey Taylor, Interview auf Bayerisch, alles war cool. Boah, der Corey Taylor auf Interview. Oh, dann wird er mich hassen. Ich hab ihm auf Instagram schon geschrieben. Wir lieben ihn. Im Suff. Können wir nicht tun. Das war's natürlich. The Last of Us Synchro. Ja, wenn man so Richtung. Grüß mal die Linda, die ist auch da. Welche Linda? Der Linda, Linda. Linda, Linda, habe die Ehre. Du kennst doch. Mach für Kinder. Oh mei. Sag doch jetzt mal Hallo, Linda. Hallo? Hallo, Linda, wir grüßen dich. Sag hallo. Hallo, jetzt muss ich erst einmal schauen, ob der Train seinen Link reingeschickt hat. Soll ich jetzt die Linda grüßen? Linda, habe die Ehre! Danke. Hab ich da schon einen Kommentar gekriegt? Mal gucken. Da ist das Nutella-Brot. Ich hab's! Leute, wir haben das Nutella-Brot. Kerstin, wink mal. So, dann schauen wir mal an, diese. Ich steh jetzt nicht auf. Jetzt muss ich nur schauen. Aber der Linda, ich steh jetzt nicht auf. Linda, wir müssen gerade ein Nutella-Brot anschauen. Also. Ich steh jetzt nicht auf, hab ich gesagt. Jetzt muss ich nur gucken. Ich mach mich mal kurz klein. Düdel, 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 dü. Düdel, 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 dü. Ist da ein Ding, oh, ein Audioausgabe? Ja, merci, Alter. Stolzer Löwe 1860. Erst einmal Glückwunsch zum Sieg gegen Türkgücü, 2:0, glaub ich. Einwandfrei. Einwandfrei. Das ist quasi der Maibock vom Gust. Ja, jetzt ist dann wieder Maibock. Ja, merci, Alter. Starkbierfeste, I miss you. Mua, I miss you. Wo ist die Starkbierfest? Und da echt geil auch nochmal mit dem Zwickel. Kennst wieder mal live machen, wo wir was spülen. Ja, das machen wir. Auf jeden Fall machen wir das einmal. Vielleicht machen wir heute noch einen kleinen Dummscheiß. Einmal schauen. Einmal schauen. Was kurz und knackiges können wir. Ja, zur Zwischenzeit irgendwann mal was zocken. Kurz und knackig. Irgendwo ein Oldschooler. Aber jetzt schauen wir uns erst einmal das Nutella-Brot an. Vom Steam Train. Wahrscheinlich ist es jetzt irgendwas mit einem Jumpscare oder so, weil das ist ja ganz gut für mich, sowas. Ich will auch sehen, warte. Warte. Oh, ich häng fest. Oh. Warte. Ich steck. Kerstin hängt fest. Im Sitzer. So. Oh, das dauert bloß 7 Sekunden. Gut, dann müssen wir uns. Noch nicht, na. So passt schon, oder? Siehst du das? Ja, ja. Okay, also, es folgt nun ein Nutella-Brot. Befolge. Ich mach mal jetzt noch ein bisschen kleiner, so. Ist der Ton drauf? Ah, es ist ein Foto! Weil ich mir schon denk, das Nutella-Glasl liegt auf dem Brot. Erstens einmal. Mister Fister, Mister Steam Train. Nutella-Brot mit Butter. Ich sieh da einen fetten Butterklotz. Frisst kein Mensch. No! No! Tut das nicht! Weil Nutella ist wirklich nichts anderes wie ein Kilo Palmfett mit einem halben Milligramm Nuss-Schoko. Und wenn man auf en Fettbatzen nochmal en Fettbatzen schmiert, dann kommst du raus. Jetzt aber dann einmal da, da, da. Ich steck fest. Das macht man einfach nicht. So fix. Hilf mir mal. Was denn? Nicht zurückschieben. Ja, du kannst ja schon. Bitte, mit dem Fuß. Also, aber schönes Nutella-Brot. Das kann ein bissel knatschig werden im Abgang und wahrscheinlich im Ausgang, aber grundsätzlich Nutella-Brot. Kannst du mich jetzt mal schieben mit deinem Fuß? Wie soll denn ich das machen? Ich steck fest. Ja, da kann ich auch nicht helfen. Julian, bitte. Jetzt bitte. Da ist Palmfett drin, ja. Oh Mann, oh. Das ist schon mal das originale Dummspülen. Das kann man auf unseren Taschenrechner spülen, das geht. Kennen Sie noch die alten Texas Instrument Taschenrechner, die wo für 70, 80 Euro haben wir in der Realschule kaufen müssen? Da haben wir dumm drauf gespielt. Oder, ja, so abgekartete Version. Der war, ja, schön. Und für nix anderes hast die Dinge hernehmen können, ganz ehrlich. Zu uns haben sie damals gesagt, die dürft's benutzen im Unterricht, aber für Prüfung, na, das ist ja, da können sie Sachen drauf speichern. Fix. Wahnsinn. Aber das ist wie Diskussion zwischen Eistee Pfirsich und Zitrone. Gibt's da eine Diskussion zwischen Pfirsich und Zitrone? Wer ist Team Pfirsich und wer ist Team Zitrone? Das würde mich mal interessieren. Zitrone. Mach einfach mal jeder Team Pfirsich oder Team Zitrone. Ich bin immer noch Team Brezel-Eistee. Das ist kein Brezel. Was war denn das damals? War das? Ja, diese, die wo ausschauen wie Ja, so merci, Alter. Das war, glaub ich, Zitrone immer, das, was wir da gehabt haben. Die, wo einfach nur so, Krümeltee heißen die, glaub ich, weiß nicht. Ja. Maggie and Me mit einem Zwickel. Maggie, merci für den Zwickel. Ja. Und für die nächste Zwickelparty, wenn's einmal irgendwann eine gibt. Das ist. Ihr müsst euch mal vorstellen, angenommen, der Corona-Dreck, der dauert jetzt 16 Jahre lang. 16 Jahre lang. Dann gehen 16-Jährige irgendwann einmal fort und stehen da drin und denken sich: „Was mach ich da eigentlich?“ Weißt du, Was ist denn mit Carsten, in Klammern Kerstin, los? Was ist denn mit Carsten los? Nein, was ist denn mit Kerstin los? Und neigehupft ins Eck. Oh, da sind viel Pfirsiche dabei. Du bist schon in der Kamera drin. Was? War ein Witz. Na, du darfst schon ein bisschen. Da bis zur Hand, bis zum Arm. So. Oh ja, oh, Pfirsich ist ganz schön im Übermaß. Spaghetti! Oder mal was ganz anderes. Es gibt ja auch noch Kirsche. Was ist denn mit Kirsche? Die Sarah Juse ist aber noch da. Grüß einmal die Sarah. Sarah, habe die Ehre, Kerstin trinkt halt nix, die ist halt ein bisschen. Ich habe Spezi. Naja, es gibt eine Cola mit Zitrone schon drin. Das ist. Pepsi? Das darfst du nicht sagen, das ist eine Marke. Kruzifix, wo sind wir denn? Jeder kennt's doch, eine Pepsi oder Cola. Ich hätt ja nix gesagt, wenn es jetzt das Huberwürstel Cola vom Huberwürstel ist. Dann hätt ich ja nix gesagt. Dann war's vielleicht Werbung, aber ja, ich glaub, Pfirsich hat gewonnen. Ich sag ja, aber dreckige Lache. Kerstin hat eine dreckige Lache. Und jetzt stellt euch mal vor, ihr wärt in irgendeinem Spiel, so wie Mario Kart, mit einem blauen Panzer abgeschmissen und dann hört sie. Darf's den blauen Panzer in Mario Kart nicht geben? Kerstin kann nicht das Spiel weg. Das stimmt überhaupt nicht. Natürlich. Du Sack, ich bin immer Erste. Ah, blauer Panzer in Mario. Also wer das erfunden hat, dieser Miyamoto, der wo das erfunden hat. Hallo, rutsch mal nicht weg. Schande! Hallo. Ich sitze eh schon scheiße. Wieso liegt mein Handy an? Ist ja wurscht. Ja, weil's runtergefallen ist. Ja, hingefallen. Weißt du, wir haben's ja, gell? Der Dark Inferno 94. Wichtige Frage zuerst: Müsli in die Schüssel zuerst oder die Milch in die Schüssel? Ich iss so selten Müsli. Warte mal. Nein, ich glaub, ich tu zuerst das Müsli rein und dann das Bier drüber. Nein. Nein, tatsächlich, ich tu zuerst das Müsli rein und dann eine Milch. Milch. Wenn ich mal in einem Hotel sein sollte. Ja, doch. Doch, doch. Meistens ist es halt immer so, diese Schokodinger, die wo dann die Milch in Schokomilch machen. Und das ist halt ein. Ist fair. Es ist schon gut. Aber wenn man in der Früh so viel essen kann, dann bin ich eh schon sehr neidisch. Corona 16 Jahre hat irgendwas von The Last of Us, nur ohne Zombies. Naja. Ja. Mei, stellt euch das mal vor, hä? Irgendwann sagt der Erste, ein Corona-Infizierter hat jemand anders, keine Ahnung, einen kleinen Finger wegbissen, weil er Hunger gehabt hat. Dann siehst schon die ganzen Prepper in Amerika, wie sie sich einschaufeln. Don't touch my Dosen-Ravioli. Aber das is, ja. Mal schauen, wie lang das halt noch geht. Also, was mir halt am meisten nervt, sind diese ganzen Facebook-Posts drüber und Nachrichtenscheiß und du kannst ja, und ja, ich weiß nicht. Mir geht's auf den Sack. Der eine ist dann der Meinung, dann darf man das nicht machen und in den Schnelltest-Dinger ist ein Chip drin. Das stimmt doch gar nicht. Wer kommt auf sowas? Also, jetzt lass sie doch mal von dem. Jetzt machst du noch so Dampfwolken aus der Nasen raus. Leit. Man muss den Leit im Bundestag einfach mal ein halbe Bier hinstellen, statt am Wasser. Und einfach so einmal laufen lassen. Einfach einmal. Oder gibt's jeder mal einen Joint? Gibt's jeder mal einen Joint, der soll mal einen durchziehen. Und es ist nach. Oh! Ja! Naja, also wurscht. Zuerst die Milch und dann ein 43er. Oh, 43er Milch. Ruf mal den Andi an. Es gibt eine 43er Milch. Boah. Also, ohne Schmarrn, wer findet 43er mit Milch geil? Also an die älteren Zuschauer unter euch, 43er mit Milch ist super. Also, gut, es gibt schon andere geilere Sachen, brauchen wir nicht drüber reden, aber das geht auch so smooth runter, das ist der Hammer. In Zukunft keine 60er mehr verarschen, wir haben schon wieder gewonnen, du hast Bescheid, Stichwort, was? Du weißt schon Bescheid, Stichwort SpongeBob. Das war ein Running Gag damals. Die Sarah. Da war ja ein 60er noch in der zweiten Liga, also, ja doch. Die Sarah. Carina schreibt's. Ja, aber das Flugzeug ist wichtig. Das Flugzeug ist. Kennt ihr eure Insider Das ist ein Insider. in einem anderen Stream machen? Nein. Der Sebastian Schlanghaufer, der grüßt erst einmal seinen Freund an Maxl. Maxl, der Sebastian grüßt dich und ich auch. Wo sind die erfreulicheren Themen? Man sollte am besten gar keine Nachrichten mehr schauen, ja. Du wirst lachen, aber du wirst nicht drum rumkommen. Man kann ja, rein theoretisch kann man ja immer noch sagen, wenn Polizei einen nach 10 irgendwo fragt, ja, der Verbot und alles, dann sagst du, ja, ich hab das nicht mitgekriegt. Ich weiß von nichts. Na, das kann ja sein, dass er sagt, ich hab kein Internet, keine Zeitung, ich schau nie Fernsehen. Jetzt hör mal auf, die zu illegalen Sachen zu zwingen. Ich zwing euch nicht zu illegalen Sachen. Raucht's mehr Meth. Nimmt's alle. Na, Schmarrn. 43er Freile, das war, ja. Nichts mehr machen. Das weiß ich nicht. Ist doch unfair. Der Martin Bob schreibt, ich kling unterhopft, deswegen hätte ich jetzt einmal gesagt, machen wir mal so eine Trinkpause. Oh, jetzt war so Musik ganz gut, ich hab schon ganz so ein bisschen Smile. Hast du mich grad geschuckt? Ah, was ist die Frau Vollgerät los? Was mit ihrer los ist? Du, das frage ich mich seit 3 Jahren. Was ist da? Beschwer dich mal nicht. Wer war zuerst da? Zipfel, ja, halt. Der Zipfel mit Y, das hat natürlich auch Style. Der Didi Plays Zipfel mit Y schreiben, das ist cool. Der Niklas Hofer, ich glaub, die gehört in der Schnaps. Schönen guten AstraZeneca. Mei, habt ihr, na, aber das darf ich ja gar nicht verzählen, das Bilderrätsel. Erst einmal Flix mit dem Zwickel. Hey. Dei Alte braucht Aufmerksamkeit, oder? Was soll denn das jetzt heißen? Ich weiß es nicht. Sie zeigt gern ihre Face in Kamera. Nein, weil ich nicht hier gescheit hocken kann, weil ich hier voll den Arschlochplatz hab. Ihr müsst wissen, wir haben kein Geld für einen zweiten Stuhl, deswegen haben wir so einen ausgedienten Sitzsack. Also ihr müsst es einmal nur sehen, so vom, wie die jetzt da drin flackt, aber wurscht, anderes Thema. Aber Aufmerksamkeit braucht's eigentlich ständig. Das stimmt überhaupt nicht. Doch. Ja, so ein Scheiß. Na, Schmarrn. Das ist immer, meint das immer bloß, aber andersrum ist doch genauso. Kitzel schon einmal am Fuß, nein. Was ist mit dem Kitzler und der Kerstin? Der Nein. Also bitte. Also ich kumm der Surströmming-Maß immer näher. Außer mit die Depf. Aha, ich dad sehn, ihr nicht. Wer im Glashaus sitzt, scheißt nie allein. Das stimmt, Christoph Schmidt, das stimmt. Ja, es ist so. Wie hat damals unser Farbmädel gesagt, es war Rotkäppchen. Was? Da wo d'Rotkäppchen zur Oma gesagt hat: „Großmama, warum hast du denn so große Augen?“ Dann sagt die Großmutter: „Ha, mach die Tür zu, net einmal allein scheißen kann man.“ Irgendwie so. Sie hat's besser erzählt. Der ist so alt, Schatzi. Der ist net alt. Der ist schon richtig alt. Ach. Stream auf Twitch, dann kannst viel mehr da machen. Ja, was kann man denn auf Twitch anders machen? Was ist denn an Twitch anders? Weiß ich nicht. Versteh ich net. Sind da mehr Leit oder wie? Bei Twitch muss man doch auch so aufpassen. Du mal dein Geht doch net, wenn du schon wegdruckst. Amina, kalt um. Gib ihr die Sounds, sie ist glücklich, stimmt. Ja, da, ja. Der Ronny, der hat Ahnung. Hey! Das oder Nutella? Okay, jetzt nehmen wir die Sau wieder weg. Nein. Na, merci, Alter. Stolzer Löwe, Fünfer. Löwe. Auf dich. Gibt's heit kein Weißbier? Landi, kannst schon mal spülen. Weißbier gibt's heit nicht, weil Abwechslung muss auch mal sein. Und außerdem haben wir grad, glaub ich, keins da. Oder? Haben wir eins da? Nein, aber war im Angebot. Schwabe. Da kommt der Schwabe wieder raus. Also das ist gut, wenn man von allem ein bissel was hat. An Landi können wir das spülen. Das Problem ist, ich kenn mich halt mit sowas überhaupt nicht aus. Wenn ich jetzt da wahrscheinlich irgendeinen Bulldog nemm, dann sagen 30 Prozent: „Ah, warum nimmst du einen Fendt, du Arsch?“ Und dann hab ich schon wieder einen schwarzen Peter. Oder darf man das, einen schlechten Peter? Gibt's das Kartenspiel überhaupt noch? Lieblingsweißbier? Zurzeit Gutmann. Schlechtmann. Du darfst die Marke nicht nennen. Anderstmann. Supermann. Supermann. Mei. Ihr müsst wissen, das, was euch schmeckt, es kann regional sein, muss es nicht. Mir schmeckt ein Erdinger Weißbier, mir schmeckt ein Paulaner Weißbier, dunkles Weißbier ist gut. Und wenn du mal in Italien oder so irgendwo bist und du musst eh schon für 4 Euro mit Gewalt, was heißt mit 4 Euro, man ist im Urlaub, aber dann ist dir ein Erdinger oder so grad recht, bevor du da irgend so ein, was weiß ich, Blöde da kaufst. Also, oder was, wo war das? Ich glaub, in Kroatien? Wir waren vor 3 Jahren in Kroatien. War das vor 3 Jahren? Das kann, ist ja wurscht. Auf jeden Fall waren wir dann im Supermarkt und haben wir gesagt, heit kaufen wir ein bissel ein, denn wir heit ein bissel, wir haben so ein Ferienhaus da gehabt, zu zehnt. Und da haben wir halt gesagt, machen wir heit ein bissel grün, bla bla bla. Und da brauchen wir noch Bier. Was ist denn da so angedingst? Da hat's, wie hat es gegeben? Karlovačko hat es irgendwie geheißen. Das war gut, das haben wir nämlich kennt. Und dann hat einer, irgendwer nüberblärt: „Ah, da ist ein Bier im Angebot.“ Weil da war eine rote Zahl unter einer schwarzen und das ist automatisch Angebot. Und das war, das müsst ihr euch vorstellen, ein Sixpack mit PET-Plastikflaschen Bier, wo in einer Flasche 2 Liter drin waren. Also es waren insgesamt 12 Liter Bier. Oder hab ich das jetzt richtig ausgerechnet? Ja. Plastikbier. Mit was oder für was haben wir das hergenommen? Einer von unsere Spätzl hat ein Bierpong-Tisch für den Pool dabei gehabt. Also so eine Matratzen, da waren halt ein paar Aushebungen drin, da kannst du Bierbecher reinstellen, einwandfrei. Und dann spielst du mit so einem Bier bei prallender Hitze Bierpong und dann, wo noch das Poolwasser und so mit reinspritzt und du Plastikball, Lux und nein, Alter. Es war. Aber es hat seinen Zweck erfüllt. Also, Kerstin, es eskaliert grad voll. Ich kann nicht wegrutschen, du schiebst mich automatisch weg. Stimmt überhaupt nicht. Doch. So, so schnell kann man Frau glücklich machen. Man schmeißt ihr eine Sau in den Schoß rein. Falle. Logisch. Bei der Kerstin kannst du übrigens auch sehr viel wieder gut machen, wenn die Sau verarbeitet ist in so Pfefferbeißer. Kennen Sie das Teil von der Sau, der Pfefferbeißer, der ist ungefähr, warte mal, da mal her, da muss man leider den Pfefferbeißer sagen, der ist ungefähr da. Das ist der Pfefferbeißer. Da oben ist das Scheiferl. Gut, das alles is a Presssack und, na, eigentlich is des alles der Presssack. Aber Aua, voll im Busen. Das tut doch weh. Mit sowas kann man Frau glücklich machen. So, und der stolze Löwe hat wieder en Zwickel aus. Stolzer Löwe, erscht einmal hast du en Wettschein gewonnen, oder? Weil du mit dem Zwickel rumhaust. Merci dafür. Schon mal Altbier aus Düsseldorf getrunken? Leider nicht. Stolzer Löwe, ist das gut oder ist das eher so, wo man sagen muss, das musst unbedingt probiert haben? Oh, Martin, was haltet ihr von Guinness? Leit, ich war in Dublin in Guinness bei, wie sie's machen. Und das ist einfach. Oh. Wobei man sagen muss, das Gekaufte aus die Dosen mit die Kugeln, es geht, es geht. Aber das ist halt kein Vergleich zum Originalen im Pub. Oh, geil. Und der Bruder trinkt's auch immer so gern, gell? Guinness, gut. Ich weiß, es ist nicht jedermanns Geschmack, weil es halt immer so, viele sagen, es schmeckt wie ein dunkles Bier, das was ein bissel abgeranzt ist oder ein bissel malzig ist. Find ich gar nicht. Also, ich find's in Ordnung. Also, gut, gut. Twitch hat nur 3 Sekunden Verzögerung. Ja, aber YouTube haut auch einigermaßen hin, find ich. Für uns, ja. Oh, oh! Ein Gutmann Doppelbock Weizen aus dem Allgäu? Geht das bis da nunter? Gutmann. Wahnsinn. Aber ja, Gutmann Doppelbock. Europalettenweis bitte her vorn. Merci, Alter. Echt geil. Merci für den Zwickel. Ab wie viel Jahr ist das? Was? Ales und wann zockt es? Ales? Ales? Kirsten, kennst du Ales? Hä? Wer ist Ales? Google einmal nach Ales und das kann man zocken anscheinend. Du weißt doch, dass ich kein Englisch kann. Es ist aber amerikanisch. Merci für den Zwickel, echt geil, aber ich kann jetzt mit dem nix anfangen, oder? Kirsten steckt schon wieder fest. Was sagst du zum Cola-Weizen? Also quasi, es ist halt ein Cola-Weizen. Das ist jetzt eher nicht so, weil da bleibt immer so ein Schlatz dann. Und ich find's gut. Es ist, ja gut, es ist ja quasi ein Dreiviertel der Garsmaß in, na ja, ja, schon ein wenig. Ja, und Garsmaß ist gut. Ja, aber ein Cola-Weizen dann nur aus einem Stutzen trinken, dann ist das immer mit Mischverhältnis und dann bleibt was übrig und das passiert ja überall. Aber klar, warte mal, wie hat jetzt das geheißen? Cola mit Rotwein? Hallo, ich seh dich. Hallo. Cola Rotwein, wie hat jetzt das geheißen? China-Maß oder irgendwie so, oder? Oder wird man da wieder von Sky rausgeschmissen, wenn man sowas sagt? Ich weiß es nicht. China oder China Halbe? Was machst denn du jetzt? Hast du jetzt der Sau den Fuß weggeschnitten? Ich weiß nicht, was die Frau treibt. Oh nein. Die kommt jetzt in jedem Stream in der Zeit, kommt jetzt da in diesen Raum, nachdem ich drin war. Oh nein, Suki. Du hast jetzt ja den Schwanz weggeschnitten. Ja. Warum? Keine Ahnung. Tut's dann überhaupt noch quieken? Ja, es quiekt noch. Vielleicht quiekt es jetzt aus dem Arsch. Wieso hast du dem das Ringelschwanzl weggeschnitten? Das hat mich auch. Jetzt machen wir einen Spaß auch draus. Oh, jetzt ist aber, warte mal, da hat's einen kurzen Chat, das ist auf einmal, YouTube hat einen Haufen Delay. Ja, das stimmt irgendwie. Aber wir kommen zurecht. Wenn ich richtig sehe, 264 Leute. Ja, merci, Alter. Ist das so schlimm? Ich mein, wenn jetzt was passiert, jetzt, dann passiert's jetzt und das seht ihr erst 5 Sekunden nachher. Hallo, ja, ich kann winken. Hallo. Da. Ich kann winken. Hallo. Aua, nein. Ich muss schon wieder aufs Klo. Und geh halt. Nee. So, jetzt hab ich mal ein bissel die Kommentare Dings gelassen. Du hast schon Spende. Ich hab ihre, nee, hab ich schon. Ach so, oh, es ist so weit unten. Niklas Hofer, 2,29. Merci dir, was hältst von der Schneiderweißen? Ja. Wo war das? Kelheim bei der Befreiungshalle auf dem Boot haben wir das gehabt. Also gehabt. Ja, merci, Alter. Na, ist gut. Ist echt gut. Der stolze Löwe nochmal. 5 Euro. Merci, Alter. Ist was Spezielles. Geht in die Guinness-Richtung, sollte man schon mal probiert haben. Düsseldorf ist die längste Theke der Welt. Ja, das stimmt. Falle. Die kenn ich sogar. Waren wir noch nicht, ne? War das net mal ein Ausflug? Es kommt Luft aus dem Arschloch. Na, aber die längste Theke sagt mir was, ja. Wie lang is die? Stolzer Löwe? Ich wiss es jetzt net aus dem Stegreif. Stegreif. Stegreif raus. Bitte gib mal die Antwort. Alles hab ich gemeint. Was? Bitte gib mal Antwort. Hab ich gemeint. Hä, was? Ach, was zock ich alles? Oder hab ich das jetzt falsch? Echt geil is das. Oder hab ich jetzt da irgendwas falsch gesagt? Echt geil, was war die Frage da nochmal? Ich hab jetzt net aufgepasst dann. Oder ich hab's net gscheit gelesen. Ja, kommt schon wieder nochmal. Ob ich alles, was ich alles spiel oder ob ich alles spiel? Gehirnmass! Ein Twitch-Link, ja, auf Twitch. Ich muss mich da erscht einmal reinlesen, ob das überhaupt das is. Ich mein, wir machen das ja nur zur Gaudi. Wie findest du Weltenburger Barock? Weltenburger Bier is voll geil, weil ich schon dreimal oder viermal da war und es war immer geil bis jetzt. Einmal sind wir sogar selber mit dem Boot hingefahren. Uh, das war hart. Aber Weltenburger Kloster, top Gerät. Was hilft die längste Theke der Welt, wenn's Bier net schmeckt? Ein Schnaps wird da wohl alle da haben. Kerstin geht aufs Klo. So, und nun zur Männerrunde. Ah ja. Warst du schon mal in Burghausen? Nein. Also wenn net, dass ich irgendein Fußballspiel angeschaut hätt, aber nein. Ich hab ein Problem. Der Tommy hat ein Problem. Tom23. Ein Spätzl hat einen Spitznamen Preißen. Ja und? Dann darfst du ihn net so nennen, weil Spitznamen geben ja meistens immer die anderen. Also, das is ja quasi schon ein Fehler im System. Also, dei Uhr is falsch. Nein, die Uhr is richtig. Die zeigt immer, ihr wisst es, immer die richtige Zeit an. Wie findest du den Jackie Cola? Mei, ich glaub, ich hab schon Schwimmbäder von Jackie Cola ausgesoffen. Natürlich pädagogisch nicht korrekt. Er schmeckt. Er schmeckt. Natürlich auf Faschingsfeiern und da, wo man dann eh schon ein bissel. Also ich darf mich net hinhocken und zum Essen einen Jackie Cola trinken, so is net. Aber grundsätzlich, es geht immer. Ab wie vielen Jahren ist das alles, meine ich? Und wann zockst du? Ab wie vielen Jahren ist was? Ab 14 darf man mausen, ab 16 darf man Bier saufen und ab 18 Schnaps und alles. Und ab 23 darf man sich einen RS mieten. Das ist das, was man wissen muss. Leasen, Entschuldigung, leasen. Meinung zu Cola Rum. Ah, kommt drauf an, meinst du Captain Rum? Oder is schon Rum, oder? Captain Cola? Oder Havanna Cola? Weil das is dann auch immer so wieder so ein, der eine überhaupt net und dann wieder so, aber dann der andere so und dann überhaupt net. Weil Captain Cola is schon gut, is schon ganz gut. Der Dillinger sauft Radler. Ja, mein Gott, dann lassen halt einen Dillinger einen Radler saufen. Is doch scheißegal! Hauptsache, es schmeckt ihm. Aua. Was war das? Was? Servus, wann kommt dein nächstes bayerisches SpongeBob-Video? Oh, Corby, hab ich schon länger nimmer so in Planung gehabt. Man will ab und zu mal was anderes machen. Is SpongeBob bayerisch noch net einmal schon langsam ausgelutscht? Ich weiß net. Einmal zu alten Zeiten wegen, aber schaut euch nur mal die neuen Folgen an. Das is, es is, es is net schön. Also die neuen Folgen, also alles nach Staffel 6 kannst du ja voll vergessen, find ich. Aber mei. Der Felix, wann gibt es Vollgerät-Bier? Ich werd kein Bier selber machen. Ja, du, es gibt doch Vollgas. Es gibt ein Vollgas, ja. Aber ich hab das net gemacht. Ja, aber es Man kann sich schon ein Gas in der Flaschen kaufen. Vollgas.de. Könnt ihr auch gern vorbeischauen. Da gibt's Gas in Sixpack, Achtpack und ein Fassel. So a Partyfass halt. Wie heißt das? Partyfass. Ja. Kerstin hat jetzt ungelogen dem Gerhard en Schwanz weggerissen und wieder hingemacht. Toll. Schaut er doch viel schöner aus. Was sagt ihr? Jetzt hat er ein großes Kringelschwänzchen, aber er kann immer noch zum Glück. Danke, Teddy. Ich hab für 3 Euro die beste Investition meines Lebens. Kann ich den ganzen Tag machen. Kann ich die ganze Zeit. Weißt du, wann Klabusterbeeren-Ernte is? Ernte. Ente, Ernte. Ja, merci, Alter. Bald. Löwe, Fünfer! Ich ziehe meinen nicht vorhandenen Hut an den stolzen Löwen 1860. Ehrenlöwe in den Chat. Merci für den Fünfer. Ist die ganze Altstadt voller Kneipen, sind circa 250. Gibt's da nicht dann auch die berühmte Kneiptour? Wenn du willst. Aber darf halt nicht urheberrechtlich gedingst sein. Ach so, ja. Kannst machen. Ja. Kannst du machen. Hab ich schon gelesen. Hab ich schon gelesen. Es gibt ein Hopfentorpedo. Ja, stimmt, falle, den Hopfentorpedo. Gibt's den noch? War das nicht einmal so ein kurzes Pilotprojekt? Achtung. Ja, das Lied gibt's. Ah doch, es gibt's noch. Ja, tatsächlich. Ich hätt gemeint, der macht's nur gewisse Zeit lang. Ja, okay, dann, Entschuldigung, es gibt ein Bier. Hopfentorpedo nennt sich der ganze Spaß. Warte mal. Oder, ja, da steht ausverkauft. Ah! Okay. Ja, ich weiß nicht, ob's das noch gibt. Nagelt's mich nicht fest, aber es hat Hopfentorpedo geheißen. Ja. Das ist geil. Ja, merci, Alter. Markus Förster haut 2,29 Euro raus. Ein Scheiferler und Bocksbeuteltrinker. Kann man jetzt dem nichts hinzuzufügen. Ich trink persönlich jetzt eigentlich eher gern ein dunkles Bier zum Scheiferler, aber ein Bocksbeutel. Oh, es gibt übrigens musikalische Unterzeichnung, ganz leise von Kerstin, Amoroso, Fender. Viel Spaß. Wissen die Leute überhaupt alle, was ein Bocksbeutel ist? Das ist das Nächste. Kommt ja aus dem schönen Franken und mit Wein kennen sie's aus. Also, Bocksbeutel, ja, die stehen ja bei uns kistenweise rum. Oh, und jetzt kommt Lagerfeuerstimmung auf. Jetzt haben wir wahrscheinlich die 8 Uhr, haben wir jetzt überschritten. Jetzt kommt Abendunterhaltung. An der Gitarre Kerstin Reinwald. Oh. Ich hoffe, man kann sich das anhören. Wir philosophieren heute über die Themen. Gerade ist die Frage reingekommen, wann Klabusterbeeren-Ernte ist. Es ist so, die Klabusterbeerenernte, die ist jetzt nicht sehr saisonell. Die ist jetzt nicht von November bis so und so. Die ist meistens am Wochenende, wenn man so, der Taco mit dem Zwickel. Dere und Grüße an die Catering-Kerstin. Ja. Kerstin grüßt. Taco, habe die Ehre. Wir kennen uns doch. Wo war man? Genau. Meistens am Wochenende, wenn der ein oder andere Ausfall da war, kann es natürlich vorkommen, dass sich in der alten Unterwäsche, die wahrscheinlich schon 2 Wochen, na, doch, getragen worden ist, meistens da ist die Ernte grundsätzlich potenziell da. Ob das jetzt Beeren sind, weiß ich nicht. Es können Äpfel sein, es können Pflaumen sein, es können Kirschen sein, aber auch Ananas, Wassermelonen. Na, im Grunde kannst du die immer pflücken, wenn du in die Hosen geschissen hast. Verdammte Scheiße! Wer fragt sowas? Klabusterbeeren. Es paarten sich damals Schweine mit Hunden, besoffenen Schweinehunde. Ja, stimmt. Oh, der Felix, der sagt grad, du sollst das Lagerfeuerlied machen. Das SpongeBob-Lagerfeuerlied-Lied. Sie kennt das Lagerfeuerlied-Lied net. Nein, ich kann's net, hab ich gesagt. Steinigt's es! Nein, ich kenn das. Ach so, ab wie vielen Jahren ist das alles, was du machst, und wann zockst du? Echt geil. Ab wie vielen Jahren? Ich hab koa Altersbeschränkung. Ich denk einmal, alles is, wenn du unter 18 bist, entscheiden die Eltern, was du im Internet anschauen und zu machen hast. Ich könnt das sogar spielen. Ja, mach halt. Ich weiß aber net, wie da die Melodie geht. Wir haben keine Altersbeschränkung. Sag mal die Melodie. Ja, wie die Melodie? Wie? Setzt euch ans Lagerfeuer, singt das Lagerfeuerlied. Schneller. Schneller? Ich muss mir das schnell anhören. Moment. Bierfassel, magst du Monster Energy? Pfui Deiwel! Das is ja, also ich hab das wirklich einmal probiert, tatsächlich. Aber ich bin jetzt sowieso eher der, der wo Energy jetzt nicht so mag. Ab und zu mal das Red Bull ohne Zucker oder wie das heißt, das kann man mal ab und zu saufen, aber das Monster Energy, das is ja, nein! Nicht so schön, nicht so schön. Hast du's jetzt? Und jetzt schnell. Oh, der Two-Faced Films, habe kein Bier daheim, Hilfe. Ja, das is schlecht. Jetzt kannst vielleicht maximal noch, na, kannst nimmer. Alles hat zu. Tankstell. Ah, da darfst du auch nimmer, oder? Gestern haben wir das Thema gehabt. Darf man in Bayern nach 22 Uhr in der Tankstell ein Bier kaufen? Darf man das? Ich weiß es nicht. Wir haben's gestern diskutiert, aber weil es gibt ja immer noch dieses, ab 9 darfst du keinen Alkohol mehr ausschenken oder irgendwie so. Da kennt sich ja keiner mehr aus, was da jetzt genau Sache is, aber ich kann das jetzt net genau sagen. Ich weiß es nicht. Der Florian is voll wie ein Briegel. Oder so. Man kann seinen Samstag natürlich auch so starten. Ja. Oder auch anders. So, jetzt muss ich aber haushalten, hey. Na, darf man net. Was darf man net? Ah ja, an der Tankstelle darfst du kein Bier holen. Aber warum is es dann in der Kühltheke? Wir kaufen auch um 2 Uhr in der Nacht noch Bier an der Tanke in Bayern. Na gut, dann is es vielleicht wieder von Landkreis zu Landkreis unterschiedlich. Wie lang stream ich heut? Bis um 10 machen wir heut. Also jetzt haben wir noch gute 2 Stunden. Und dann habt ihr eh wahrscheinlich schon genug von mir, wahrscheinlich. Dann habt ihr wahrscheinlich die Nase voll. Was spielst du da eigentlich? Kann das irgendwer entziffern? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ja, das sind aber nur die Rekorde. Jetzt mach mich halt nicht fertig. Und wann zockst du? Ja, mal schauen, wann wir das machen. Ob wir uns wirklich einmal irgendeinen Simulator rauspicken, schauen wir mal. Was gibt's noch alles für Simulatoren? Oh, CD. Dann muss ich fast ein bissel kotzen. Es hat so viele Möglichkeiten gegeben. Man darf sich bloß nicht erwischen lassen. Okay. Darf man nicht. Nur bis um 10. Ja, leider nur alles bis um 10. Was ich eh net versteh, was is denn mit der Uhrzeit? Was hat denn das damit zum tor? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ja. Ja. Was gibt's sonst so noch? Was is bei euch so passiert? Kann man euch irgendeinen Gefallen tun? Hä? Wie schaut's aus? Landwirtschaftssimulator. Ja, ich weiß, alle wollen einen Simulator des Landwirts. Warte mal, is der überhaupt im Saale drin? Schauen wir mal. Das darf mich nur mal interessieren, wo wir eigentlich schon han. Ja, das sieht jetzt wieder besser aus. Wo wir wieder han. Oh mein Gott. Der ADAC-Simulator. Sowas gibt's? Also, es is teilweise schon echt krass, was es an Simulatoren gibt, aber wart einmal, was hammer denn da alles? Durchstöbern, Simulation. Topseller. Der Euro Truck Simulator, ja, okay. Ja, mal schauen, mal schauen. Wenn mer mal doof san, dann geht des. Weil der Omnibus-Simulator, der Tacho mit em Zwickel, erscht einmal merci, aber en Bus, soll ich en Bus fahren? Ich bin ja froh, wenn ich mei Auto von A nach B krieg. Aber tatsächlich, der Bus, wie heißt des? Is des e Bus-Simulator? Nein, der heißt, oh, wie heißt des? Fernbus-Simulator, der is ja relativ eh im Trend. Warum net? Könne mer irgendwann einmal machen vielleicht. Mal schauen. Rotlicht-Simulator. Ey, was gibt's noch alles? Ja, stimmt, genau, der Paluten hat des gemacht, der Fernbus-Simulator war des, gell? Der war immer, des is cool, ja, des is. Aber ich weiß net, kann ma sich des anschauen? Wenn ich Bus fahr, Leut, da wird wahrscheinlich 90 Prozent nicht auf der Straße gefahren, des kann ich euch jetzt schon garantieren. Und die anderen 10 Prozent im Wasser. Also net, dass ich net Auto fahren kann, aber immer mit diesen Fahrsimulationen, ich bin zum Beispiel total schlecht in irgendwelche, nein, nein, Mario Kart is ja keine Rennsimulation, aber irgendwo, wo ma Auto steuert, das was ansatzweise realitätsnah is, so Formel 1 oder so. Oder, ja, Need for Speed is jetzt Gran Turismo, irgendwie sowas. Da bin ich zu doof. Ich weiß net. Aber in echt nicht. Oder e bissel. Der Steve Häcksel muss weg. Steve, gehst du heut noch häckseln? Wurscht, jedenfalls. Mach's gut, schlaf nackert und schlag keinen am besten. Der Landwirtschaftssimulator 19. Mit dem Birger. Birger, wir müssen Landwirtschaftssimulator spielen. Hilft nix. Da geht's jetzt alle nüber und schreibt's irgendwo einen Kommentar, sofort Landwirtschaftssimulator spielen. Geht das überhaupt zu zweit? Ich weiß es nicht. Kann ma immer wieder machen. Aber nimmer Call of Duty. Weiß ich nicht. Irgendwas Sanfteres, da wo nicht so e Hektik is, weil, weiß ich nicht. So VR war cool. Drunken Fight Simulator. Was? Es gibt en Drunken Fight Simulator. Was is denn das? Den muss ich mir anschauen. Drunken Fight. Es gibt en halt tatsächlich. Was macht ma da? Ach, das is VR. Ja, sowas war schon mal cool. Leck mich doch am Arsch. Ja gut, das brauchen wir jetzt nicht anschauen, aber es gibt en Drunken Fight Simulator. Wieder was gelernt. Wahnsinn. Was folge de Durst, i dät einsteigen. Dät's ihr euch das wirklich anschauen wollen, das gibt's ja nicht. Aber dann müssen wir uns vorher ordentlich an herzwiebeln, weil sonst macht's ja gar keinen Spaß. Oder? Stimmt, der Paluten, der hat's ja mit Lenkrad gespielt. Das war natürlich, ich hab so ein Ding, glaub ich, noch irgendwo liegen, aber es kommt einmal auf e Liste. Die Liste existiert zwar noch nicht, aber e Idee war's einmal. Golf-Simulator. Kerschin, du bist so ruhig. Ein Golf-Simulator, ja genau. Gehen wir mal richtig Golf spielen. Hat das irgendeiner schon mal gemacht? Ich hab immer gemeint, das ist ein Mythos, das Golf gibt's gar nicht in echt, weil der Platz war ja riesig. Ah, ja, Minecraft, Biker. Is Minecraft nicht schon total weg? Der Löwe wieder mit einem Fünfer. Der Birger ist das Wochenende hart am Path of Exile suchten. Ja gut. Dann ist das schon mal mit dem Birger für eine Woche raus. Was ist nicht? Path of Exile sagt mir jetzt sogar was, aber mit Spiele zurzeit ist das eher ein bisschen. Bei mir ist das alles nur so hinterhergehängt. Ich hab mir jetzt für mein Handy einen Nintendo 64 Emulator draufgeladen. Das sind grad meine Spiele. Super Smash Brothers, Alter. Super Smash Brothers. Das war's. Ab damit auf die nicht vorhandene Liste. Ja, mal schauen, das ist immer so, ich weiß nicht, ob, kann man sich das bei mir anschauen, ich weiß es nicht. Das darf so ein Chaos werden. Oh mein Gott, war das ein Chaos. Kerstin, was, wie ich Auto fahr? Wir daden auf jeden Fall die Leit nicht von A nach B bringen wahrscheinlich. Das kann ich euch jetzt schon mal verraten. Aber ist ja wurscht. Dafür gibt's noch andere Sachen. Was mich damals wirklich unterhalten hat, das war der Surgeon Simulator, also der, was heißt das auf Deutsch? Operationssimulator, der war lustig. Weil da muss man alle Finger einzeln irgendwie steuern und dann hast du irgendwie so eine Rumfuchtelhand, die reißt dir immer den Brustkorb raus und bla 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 bla. War lustig. Kann man schon mal machen. Ein Wirtshaussimulator. Gibt's das schon? Boah, das kann man mal programmieren, hä? Aber was ist dann das Ziel von dem Spiel? Ist ja wurscht. Wo kommst denn du her und dei Kerstin? Kerstin, wo kommen wir her? Aus dem Sackel von unsere Vodern. Oder? Kerstin, wo kommen wir her? Das will ich nicht so. Aus Bayern. Oberbayern. Landkreis Eichstätt. Dürfen wir noch weiter? Nein, heute nicht mehr. Der Markus Förster, 2,29 €. Sorry, dass ich die wahrscheinlich überlesen hab, aber. Ja, merci. Nein, da ist er doch. So viel zum Thema YouTube-Delay. Sag einmal, wer gewinnt denn die Champions League? Boah. Wer ist denn da drin? Paris, Manchester, Real, Barcelona? Na, wer ist denn noch drin? Doch. Also ich hätt gemeint, entweder Real oder Frankreich. Das war ein Finale, glaub ich. Das war ein Finale. Können die zusammenkommen? Ich weiß grad nicht, da bin ich nicht mehr aktuell grad. Aber Paris und Real sind schon sehr, sehr gute Anwärter, muss ich sagen. Vor allem Mbappé, der gefällt mir ja so geil. Also, ich weiß nicht, wo der Fußball spielen gelernt hat. Wie alt ist der? 20, 21? Nee. Der hat eine Rakete im Arsch. Das ist der Hammer, der Typ. Aber vom Fußball kann und will ich nicht reden, weil sonst krieg ich wieder Komplexe. Weil ich darf nicht mehr spielen. So. Saufst, bis du Promille hast und dann Bus-Simulator. Pädagogisch nicht wertvoll. Lustig, ja, oder ausprobierbar, aber pädagogisch gar nicht wertvoll. Wir sehen uns nächsten Samstag, wo es heißt, eine Promille und Bus-Simulator. Was? Das Guard. Haben gestern in der Schule Viecher von Hyde geguckt und unsere Lehrerin hat dich so gefeiert und die Klasse auch. Sehr gut. Jetzt überhaupt in Unterricht? Ich weiß gar nicht. Wie schaut's denn da grad aus? Ferien, irgendwas? Homeschooling, Fernschooling, Computerschooling? Ich weiß nicht. Was lachst jetzt du so? Oh. Aber gefreut mich. Was vom? Echt? Ja. Wo? Ich hab ihn da links gesehen. Stimmt doch gar nicht. Aber wie lange das her ist, weiß ich nicht. Na. Kennst du Mister German Truck? Na. Macht der sowas wahrscheinlich. Kann sein. Was, der Kilian? Ja, der ist ja, der ist schon wieder alt. Mega Lockdown in Frankreich, Fallzahlen von dem Haus sind viel zu hoch. Mei. Der gehört jetzt, also, ich will keinem was Schlechtes oder so, aber der gehört jetzt einmal richtig rausgefahren, der Typ. Ich hätt damals gemeint, der Kimmich haut ihn raus, aber. Oh. MSC 1994, wer hat das Bild mit SpongeBob im Hintergrund gemalt? Ihr meint wahrscheinlich das da? Das hat alles die Kerstin gemalt. Alles, was da hängt und bunt ist und gemacht ist, hat alles die Kerstin gemacht. Inklusive auch diese Goaßmaß-Weizengirlande. Schön. Schön. Damit kannst du in Produktion gehen, mit sowas. Vollgerät Inc. Oder wie heißt denn da? So ein Modelabel-Zeichen. Ding halt. Was, wir haben in Würzburg jetzt die Woche nur Schul und dann die nächste sind wir wieder daheim. Ja, das ist ja auch wieder. Also mit der Schul und Ferien, ich kenn mich auch nicht mehr aus. Berufsschule ist bloß online und die haben 3 Monate praktische Prüfung. Ach so, ja, aber kommt immer drauf an, was man lernt. Das is dann widder das nächste. Chelsea. Na, Chelsea gewinnt gewiss net. Das garantier ich eich. Die san aa bloß mit viel Glück, glaab ich, da, wo se jetzt san. Chelsea. Bäh. Ich mag Chelsea net. Außerdem trifft der Werner eh nix. Ich hab immer gesagt, der trifft ja net einmal ins Wasser, wenn er aus dem Kanu sucht. Na. Was? Felix, warum schreibst du nit uff Fränkisch, wenn's aus der Umgebung vor? Was? Alex, stimmt das? Glaab ich net. Weil sonst wären wir ja schon über alle Berge. Gott bewahre uns vor schlechtem Wetter, Regen und Schnee und Fahren aus. Oh Gott. Haben gestern in der Schule viel, ja, ich hab schon gelesen, Mister Scott. Find ich sehr toll, dass ihr das gemacht habt. Eigentlich sollt ma ja Unterricht machen, aber schaut ma lieber Videos an. Aa noch von mir. Das is ja eigentlich. Da musst du dir immer so selber vorstellen, ich hab immer gesagt, wenn das Video, das haben damals halt, keine Ahnung, 5000 Leit einmal gesehen, dann hast du gedacht, jetzt wenn du vor einer Schulklasse ein Referat hältst und das schauen 30 Leit an, dann denkst du ja auch immer so, war das jetzt okay, was ich gemacht hab? Und dann so was. Also, es ist schon irgendwie erschreckend. Kann man ja nicht anders so sagen. Also, ja. Berufsschule Fürth hat uns Heizungsbau-Azubis voll vergessen. Ja, warum? Wo hätt's noch hinfahren wollen? Alex leider net. Alex, das hättst du schon längst reingeschrieben. Keiner weiß, um was das geht. Aber nein, es wär zu schön, um wahr zu sein. Die Kerstin is so ruhig, ich glaub, die mag an Cuba Libre, ja. Ich weiß net, ich hab's ausgeschalten, glaub ich. Der Ausknopf, direkt über der Prostata. Oder, was is los? Nix. Net da immer alles rumschmeißen, weil ich muss dann wieder aufräumen. Du hast letztes Mal an Jackie da hingesputzt. Ja, und ich hab noch wieder putzt. Ja, is ja so normal. Ich sag an von der Kerstin, ja, niemand hat mir noch niemand was Richtiges geboten. Der Andreas hat gefragt, wie er meine Socken ersteigert hat. Schreibt's mir auf Insta, wenn ihr es wirklich haben wollt, ich verkauf's euch. Kerstin verkauft getragene Socken auf Instagram. Das is, wie ich mitgekriegt hab, ein Bombengeschäft. Bei OnlyFans kannst du die verkaufen. OnlyFans, Falle, ja, OnlyFans. Ja, ich mach das, Junge. Jetzt geht's los. Aber was hab ich denn davon, wenn ich Socken von dir hab? Was machen die Leute damit? Du fändest es so auch geil. Bloß weil ich's mir ins Maul steck und. Also das is, also krank is das schon, kranke Welt. Das hat's vor dem Internet noch net gegeben, alles, Leute. Das sag euch ich als 25-Jähriger. Was war jetzt das? Irgendeiner hat abonniert, das hab ich schon ewig nimmer gehabt. Wahnsinn. Ja, hätt ich net geglaubt. So, fast verreckt kurz. Wo is die Kerstin hin? Die is eingeschlafen. Nein, ich bin noch da. Sie sinniert grad ein bissel in ihrem Laptop. Das stimmt überhaupt nicht. Sie versteigert grad ihre Socken auf eBay. Ja, mir schreibt ja keiner. Schreibt's einmal der Kerstin. Da sind sogar Burger drauf. Schreibt's einmal der Kerstin, dass die einmal ein bissel was, ja. Auf ihre Socken sind Burger drauf. Ja. Kannst du mal eine Traumschiff-Surprise-Verarsche machen? Na, das kann ich net, der Film is doch so schon so gut. Ah. Die alten Bully-Filme, top. Die neuen hab ich nie angeschaut. Bist du ein Fußballfan und wenn ja, welche Mannschaft? Fußballfan, ja. Tät ich gern spielen, ja. Aber ich hab keine Lieblingsmannschaft. Ich find, ich bin immer für die Regionale. Wenn sich das wahrscheinlich auch blöd anhört, aber ja. Für das bin ich net zu fußballfanatisch, sagen wir mal so. Ich mein, Kamera, fixier mal ein bissel. Dankeschön. Ich weiß net. Und ich glaub, das is ja wieder so ein heikles Thema mit Fußballclubs. Und wenn ich jetzt sag, ich bin 60er, dann, wieso bist du 60er? Wenn ich sag, ich bin Bayern, warum bist du Bayern? Und ihr wisst, was ich mein. Der Taco mit dem Zwickel, gib Kerstin mal Cuba Libre, dass was mit der Musi spielt. Wer is dafür? Musi spielt immer. Na, dass du en Cuba Libre kriegst. Aha. Ah, der Ludwig, der fragt wegen Discord. Ich werd demnächst en Discord-Server einmal, ja, in die Welt setzen. Wie sagt man da, erstellen. Und ja, das ist sowas wie Teamspeak früher einmal war. Und da kannst du halt auch Ankündigungen und so machen. Ich bin dran, dass ich den einrichte und alles, und wenn's soweit ist, mach ich sogar noch ein Video drüber. Wahrscheinlich mal wieder in einem Social Weißbier-Video. Da kann ich das dann euch näher erklären, weil das ist auch wieder so eine Sache. Ich kenn mich da einfach nicht aus. Muss mich zuerst ein bisschen reinlesen. Und dann hat sich die Sache hoffentlich. Peter Schichtl bietet mir grad 50 Cent, das ist doch eine Frechheit. 50 Cent? Also wer bietet mehr, der schreibt mir. Für getragene Socken von der Kerstin? Also das sind 100 Euro fällig. Das ist ja der halbe Einkaufswert, Leute! Die hat da neigesacht. Nein, warte mal, das machen wir mit Unterhosen. Wobei, das war doch ein Geschäftsmodell, oder? Man macht eine Seite, die heißt getragene Unterwäsche, ich kauf mir fünf Strings und tu in jeder mal ein bissel so hinbieseln. Und sag du was. Oder jemand anders was. Bombengeschäft, oder? Ich mein, wenn man Pokémon-Karten verkaufen kann, so teuer, dann kann man das auch. Ich versteh das nicht. Wo ist da die Logik? Aber mei. Was? Kriegt's genauso viel Geld für ihren Säckel wie der Luca Concrafter. Hä? Hat der auch Socken verkauft? Hat der auch Socken verkauft? Ah, den kenn ich. Der hat eine Pizza gehabt. Ja. Der hat der Ja, ja, Schatz, der hat Pizza. Mit die Gusto, mit die, wie heißt jetzt das schon wieder? Ja, merci, Alter. Silberbogen, 13,50. 13,15. Oh, 17 Euro! Dios mío! Bist ein richtiger Ehrenmann. Silberbogen, 13,15, was kann ich da sagen, Prost? Das ist ein langer, der geht auf dich. Das ist ein ganz langer. Ehrenmann. Du bist auch ein Ehrenmann. Du bist ein noch größerer Ehrenmann. Ah, schön. Also, fettes Merci, aber die blau und rote Herzen, ist das Fußballclub bezogen jetzt oder? Ich weiß nicht. Aber vielen Dank. Auf alle Fälle. Kann man nicht anders sagen. Kimm grad vom Scheißhaus wieder und hör einfach nur Socken von der Kerstin kaufen. Felix, willkommen zur Kerstins Sockenrunden. Aber ich weiß nicht, macht das, also, ich komm da immer noch nicht drauf klar. Ich hab einmal mitgekriegt, es gibt in Japan oder so Automaten, da wo man getragene, ja, Unterhosen kaufen kann. Da ist dann ein Bildl von dem Frau, Madel oder was das halt war, Typ, der wo die getragen hat, und dann kannst du die kaufen. Dann gibst du da ein, ja, 75 C Düt, und dann geht da so, kennst du diese Spiralen, die wo sich dann so langsam drehen, da kommt nicht dann kein Snickers oder Mars raus, sondern Unterhosen. Leute, was geht da verkehrt? Japaner. Gibt's das woanders auch? Ich weiß es nicht. Wenn ich verschissene Unterhosen von mir, die schmeiß ich weg, wenn's einmal akut ist. Also wenn's jetzt nicht so akut ist, kann man nochmal umdrehen, aber was läuft da verkehrt? Was? Der hat Unterhosen für 130.000 Euro geboten gekriegt. 130.000! Hat der so einen Superzipfel oder darfst du für 130.000 Euro Unterhosen kaufen? Also mal ganz ehrlich, wenn es jetzt eine Unterhosen von Michael Jackson war, wo er sein ersten Mal, seinen ersten, ihr wisst schon was, gehabt hätte, dann ist das vielleicht noch ansatzweise irgendwie nachvollziehbar, aber stimmt das wirklich? Also das war schon brutal. Ich mein, das ist jetzt auch kein, also ich kenn ihn schon, er ist ein riesen drum YouTuber, aber das ist ja süß. Also nicht an Luca sei stinkende Unterhosen, aber was? Vielleicht solltest du mal ein paar Reactions machen über irgendwelche bekannten YouTuber. Das geht scheinbar, das Geschäft. Du hast auf schockiert, beleidigst alles, Radlertrinker und das Gerstl kommt von selber. Ich werd keine anderen Leute beleidigen. Warum denn? Erstens haben sie mir nichts gemacht und, oh, die Kerstin haut einen Zwickel aus. Wenn du das liest, musst du mir massieren heute Abend. Ja! Dann gibt's halt eine schöne Gebärmutterhalsmassage mit heißen Steinen. Ich werd keine anderen YouTuber beleidigen. Ja, du, ich werd keine anderen YouTuber beleidigen, das mach ich net. Ihr seid ja wahnsinnig, warum aa? Gibt's Pläne für ein asozial Weißbier das nächste Mal? Ja, gibt's. Und unter anderem wird das Thema auch Discord sein, weil ich bin drauf und dran, dass ich jetzt so ein Ding mach. Also Discord-Server. Aber gib deiner Herzensdame mal eine Massage. Ja. Sobald die Kamera aus ist, ist das das Erste, was ich mach. Natürlich. Ich mein, ja, ja. Ich hab's ja auch vorgelesen, ich muss ja quasi machen. Da freut sich aber wer. Ja, gut, ich hab's vorgelesen. Der Stefan, Grüße aus dem Donaumoos. Grüße gehen raus zum Donaumoos. Ich bin mal mit dem Radl durchgefahren, durch Klingsmoos. Eine sehr lange, langgezogene Ortschaft, muss ich sagen. Aber schön. Aber schön. Auf die Gebärmutterhalsmassage. Taco! Ihr wisst, was das ist, oder? Na, die. Wie, ja, ja. Okay. Ja, was kommt jetzt her? Ich hab jetzt da Arbeit zum Hantieren. Hallo! Ja, die Kerstin hat eine Massage verdient. Ja. Ich weiß. Schau, die sagen's auch. Ich weiß. Aber ich sag einmal so, wenn die Kerstin sich noch einmal ums Catering kümmern würde, einmal, dann gibt's das Gewünschte. Wenn ich eine Bussi krieg? Ja, natürlich. So. Und da ist er wieder. Ja, mit dem Discord-Server kann man den einfach so erstellen. Das ist einmal das Nächste. Ja, ja, das ist ja nochmal da. Dann kann ich doch hocken bleiben. Ah! Also, soweit ich weiß, kann man Discord einfach irgendwas erstellen und dann hat man ID und dann kann jeder rein. Normalerweise. Sollen wir das jetzt einfach mal kurz ausprobieren? Na. Doch. Discord. Ich kenn dich. Hä? Zeig das wieder. Na, das kann nicht gehen, weil ich bin ja da im großen Dings. Also, Discord. Moment. Server hinzufügen. Selbst erstellen. Für einen Club oder eine Community. Servername. Leit, wie soll der Server heißen? Ich weiß es nicht, wie der Server heißen soll. Habt ihr irgendwelche Vorschläge? Server für den Discord. Vollgeräts Stammtisch. Ich weiß es nicht. Was? Einmeldung: Straubing wurde von Verstehen Sie Spaß infiziert. Okay. Kerstin, lies einmal das mit dem Hashtag. Wo denn? Das ist cool. Wo denn? The new Andy is the second. Der neue Andi der Zwote. Das ist cool. Wir machen, kann man die Nummer dann ändern wahrscheinlich schon. Was denn? Einen Servernamen für ein Ding. Für wen? Vollgerät. Einfach mal. Ja, merci, Alter. Vollgerät. Vollgerät Stammtisch. Das war's. Oh, da kommen gute Dinger rein. Wettelsheimer Bier, das ist, oh, guter Name für einen Server. Vollgerät, machen wir einfach Stammtisch, ist ja wurscht. Erstellen. Dann du einfach in der Zeit ein paar Mal den Link reinspammen und dann passt es. Abonnenten. Das ist toll. So, also, wir haben jetzt einen Vollgerät-Stammtisch als Discord. Wie kann ich jetzt Leute einladen? Gibt's da irgendwie, warte mal, Moment. Mit Icon personalisieren, ja, das ist ja bloß, ja, bla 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 bla. Einen Freund. Was ist, wenn ich jetzt da neiklick? Uno momento, sí, señor. Wenn ich hier machen das. Okay. Okay, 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 okay. Kerstin macht noch ein bisschen Eigenwerbung. Ja. Ist das erlaubt? Ja. Was sagen die Moderatoren da dazu? Du mal kurz da runter. Hallo! Ich glaub, dass die Feinde ein bisschen im Kopf. Warum ist mein Arsch nass? Tja, das weiß ich auch nicht. Ja, merci, Alter. Neuen Link generieren. Kopierschaltfläche, wenn ich das einfüge. Ah ja! Ich hab en jetzt e paar Mal neigespammt. Das is der Discord-Link. Da kennts jetzt alle auf diesen Discord-Server erscht einmal drauf. Ja, ja, da kommen, oh, das is ja noch einer, ja. Da kommen se alle. Und da müssen wir jetzt erscht einmal schauen, ob jetzt das dann ein Account erstellt. Beep, bop, beep, beep. Ich bin ein Mensch. Genau, also da sind jetzt, oh, da leck mich am Arsch, 17 Leute sind da drin. Wie gesagt, da muss ich jetzt erscht einmal ein bissel rummodeln, was wir da machen damit. Ob jetzt da irgendwelche Kanäle und so folgen mit Ankündigungen und so. Ich hab kein Discord, vielleicht geht es deswegen nicht. Wenn du kein Discord hast, ist schwierig. Ich werd ein bissel beim Birger was abschauen. Sagt es ihm bitte nicht. Weil der hat ja auch so gewisse, ja, Kanäle, Bleckschmatz, bla bla bla. Das kann Kerstin ein bissel machen. Mehr von der Kerstin, bitte. Ja. Genau. Ich mach das. Ich kann das. Das find ich gut. Das passt. Hat hingehaut. Dann machen wir das auch so. Dann tu ich da ein bissel rummodeln. Ich geb dann noch in einem extra Video Bescheid und dann schauen wir mal, wie sich das dann auf die Masse auswirkt. Das ist ja dann quasi die Live-Community in a nutshell. Pipi. Kerstin muss schon wieder pipi. Ja. Gut. Wir wollen aufstehen. Dann müsste das passen. Jetzt schauen wir mal, am Ende vom Tag, wie viele Leute das da waren. Gut. Ach, jedenfalls, jetzt hab ich so viel gelabert, jetzt machen wir mal erscht einen kurzen Schuber aus unserem Karamalz-Extraktor. Leute, nehmts euer Kaltgetränk. Ihr kennt heit eh nix anderes machen. Zockt heit noch was, macht's irgendwie, da schlagt's keinen hoffentlich. Ja, Prost. Der dumme Samstag, hä? Der ist immer da. Aber mei. Mehr von der Kerstin, bitte. Inwiefern mehr von der Kerstin? Du hast Glitzer auf der Lippe. Warum? Weil du gerade den Bastelschrank aufgemacht hast. Mann. Ja, also, wenn wir miteinander das zocken, ich und Kerstin, dann schließen wir die Switch da irgendwie an. Ja. Nur, das machen wir jetzt nicht, weil da muss ich wahrscheinlich wieder umstöpseln. Es geht, glaub ich, irgendwie, wenn ich einen Bildschirm wegmach. Das kann sein. Aber ich trau mich da noch nicht so. Müssen wir ausprobieren. Aber es haut schon hin. Es haut schon hin. Der Stammtisch-Discord ist da, ja. Genau, da kennts jetzt auch miteinander kommunizieren anscheinend. Ja. 40 Leute sind schon da. Es läuft doch wie geschmiert. Da musst du runterladen. Nein, doch, ich will das auch sehen. Da kannst du das sehen. Kann ich das auf meinem Tablet schnell machen, ja? Normal schon. Also du kannst dir ganz normal Discord runterladen, dann machst du dir so einen kurzen Ding und dann hast du das normal. Also. Ich guck. Alex, bist du auch da? Habe die Ehre. Welcher Alex? Ja, welcher Alex? Ach so. Ah, okay, dann haut das schon mal hin. Was hat er denn geschrieben? Ah, da sieht man sogar, ob mit Handy oder. Ah, da kann ich mal zuschauen, wo ihr alle seid, ihr Luder. Ja, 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 ja. 10 offline, wie geht denn das? Hey, wo siehst du denn Alex? Genau, da können wir dann ein paar Kanäle machen mit, das ist der Freibier da. Kannst du mir das sagen? Ja, das ist der. Wer? Da, frei.bier. Auf dem Discord? Ja. Ach so. Also das müsste er sein, glaub ich. Ah ja, der, Wann kommt der OnlyFans-Account? Ja, bin dabei, mittendrin. OnlyFans machen wir nicht. Doch, Socken verkaufen. Und da muss man doch nackert sein dafür, oder? Nein, nicht. Nackerte Füße. Muss man da dafür nackert sein? Hey, da brauch ich meine Telefonnummer. Na, brauchst nicht. Was sieht man bei E-Mail dann? Na, na, du siehst halt nur einen Nickname. Also, Okay. Ich glaub schon. Und da ist es dann wahrscheinlich besser, wenn ich sag, ich mach eine Live-Ankündigung, weil das sind dann eh immer die Stammkaputten und dann ist das. Coffee Card. Mach mir gerade einen Account. Wer ist der Emmerich 2? Ja. Hab ich da Freibier gehört? Nein, ich hab jetzt grad nur ein Nickname vorgelesen. Wir checken grad die Discord-Community ab. Aber das schaut doch schon mal jetzt net verkehrt aus. Leck mich am Arsch. Also auf einen Schlag so viel Leut. Da kann man sogar sehen, wer grad was spielt. Der Ralf hört Spotify. Jetzt muss ich da Bilder auswählen, wo man Boot sieht. Das weiß doch ich nicht. Ich zock am Boden, spiel Rocket League. Spiel ma Runden. Ach Mann, Julian. Hä? Ich kann das nicht. Da muss ich anklicken, wo ich ein Boot sehe. Was, ein Boot? Ja, das verkack ich. Ja, das ist so ein Captcha-Code oder was? Das ist doch kacke. Ach so. Das verkack ich immer. Ah, no. Jetzt, ich hab einen Account. Deinen Server erstellen, will ich nicht. Sichtbar. Der Grünwald ist auch mal drin. Ah, da kann man jetzt wirklich alles so schreiben. Aber ich brauch den Link vom Gibt's da irgendwelche Regeln oder so, da wo man sagen darf, man darf jetzt nicht einmal das und das machen, weil da kannst du ja jeden Scheiß reinposten. Also. Die Einladung ist ungültig. Der Simon mit dem Grünwald, mit dem kaputten. Ja. Der Account geht nicht. Wie, der Account geht nicht? Ja, merci, Alter. Warte mal, Discord. Moment. Weil das haut nicht hin. Der Joel YouTube, es lebe, Hochfolgere, Prost. Joel, Joel, Joel. Auf dich. Wir haben jetzt grad Discord für uns entdeckt. Ja, mach ich schnell. Warte mal, ich geh mal kurz. Ich bin jetzt aber auf dem PC in deinem WhatsApp drin, ne? Also, das ist ja wurscht. Solange man's nicht sieht. Jetzt kann ich nur das nicht verwenden. Willst du Kerstin ihr WhatsApp sehen? Nein, jetzt mach. Ah, ich Depp, warte mal, da, jo. Und dann musst du schließen, weil sonst kann ich's nicht verwenden hier. Ja, wart, wart, jetzt. Schließen? Ja, hab schon geschlossen. Ja, merci, Alter. Hab schon geschlossen. Der Taco mit dem Zwickel. Merci für den Zwickel. Na, die Regeln gibt's noch nicht, die musst du anlegen. Ach, ich mach das. Regeln sind für Komische. Du kannst mich da bestimmt. Wie heißt denn du? Julian, ich bin noch nicht mal drin, weil ich's nicht hinbekomm, weil der Einladungslink ungültig ist. Ich hab nicht die Berechtigung. Ja, der hält, glaub ich, nur ein paar Minuten. Also wir haben jetzt einen allgemeinen Kanal. Rein, bitte, in den Chat. Moment. Ah, da ist er. Da ist er, da ist er. Regeln sind für Komische. Wo? Ja, wart, wart, ich muss neu. Oder vielleicht muss ich neu generieren, das kann auch sein. Wo? Leute einladen, genau. Kopieren. Bla, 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 bla. Also, ich hab noch mal ein paar Mal reingespammt. Das ist der Link. Da könnt ihr auf Discord. Einladungslink ungültig. Ja, bist du doof? Nein. Warum kann ich das nicht? Dann such einfach mal Vollgerät-Stammtisch. Das muss doch auch so gehen. Fix. Ich hab keine. Wo suchen? Wo kann ich suchen? Gib mir mal das Gerät. Ja. Ist es jetzt Discord? So. Hast du da schon einen Account? Ja. Ah, okay. Ist es schon die App? Ja. Sicher. Okay. Dann schauen wir mal, ob das hinhaut. Da geht's zu in Discord. Ja, da geht's zu. So soll's ja auch sein. Hat es hingehaut? Ja, hat hingehaut. Dann tust du mir mein Ding wieder her. Ach so, nein, bei dir noch nicht. Da weiß ich auch noch nicht, was ich da kaputt gemacht hab. Ja, dann lass das. Freund hinzufügen. Benutzername. Vollgerät. Ach, man braucht nur einen Tag. Okay. Wo steht der Tag? Ich kenn mich. Ach, scheiße. Oh, ich find es. Home? Ich kenn mich da nicht aus. Wo steht mein Tag? Wo steht deiner? Ah, okay. Moment einmal. Frau. Ach, ich bin so ein dämlicher. Na, lass mal, lass mal, lass mal. Frau Vollgerät. Kerstin. Nee, steht gar net Kerstin. Wo kann man da Regeln aufstellen? Hashtag 4, gleich, 8, 4, so. Jetzt müsstest du ein Ding gekriegt haben. Ja. Oh. Online. So. Und jetzt kann ich dich doch da einladen, oder? Zu Server einladen, folge den Stammtisch. Ah, jetzt bist du drin. Ja, bin drin. Kerstin is da. Zeig. Beitreten. So, du bist im Allgemeinchat drin. Ist der Gruppe beigetreten. Jetzt ist Kerstin da. So. Kannst du das machen? Was geht jetzt grad im YouTube-Chat ab? Dass ich wichtig bin? Kann ich normalerweise machen. Wo bist denn du? Ja, Leit, da geht's aber zu. Hallo. Ich hab noch gar kein Profilbild. Ja. Scheiße. Ja, die Rollen muss ich dann noch verteilen, Kerstin. Das machen wir anders mal, das dauert ein bissel länger. Ja, okay. Aber das haut auf jeden Fall einmal hin. Wie kann man eigentlich mit ein Profilbild machen? Wie viele Leute sind jetzt da schon drin? 54 Leute, da holen ja immer das da, wow. So. Gut, jetzt sind wir wieder auf YouTube. Jetzt sind wir wieder auf YouTube. Wir haben jetzt Discord. So schnell ist's gegangen, gell? Wahnsinn. Lad dir einen Moderator-Bot runter gegen die Spams und so. Ja, gut, da muss ich mir jetzt noch ein bissel neilesen. Das mache ich jetzt dann einmal die nächsten Tage. Und wenn's soweit ist und ich alles hab, dann gebe ich euch Bescheid und dann schaut es wieder gut aus. Dann haben wir Discord und dann, ja, kommen die Ankündigung dann rein. Ja, der Taco schreibt's grad wieder mit dem Zwickel. Taco, oh, merci für den Zwickel. ME66-Bot. Ich werd mir da durchlesen und schau einmal, was ich da so alles machen kann. Verschiedene Kanäle, jetzt ist ein Allgemeinkanal ist drin. Taco, merci für den Zwickel nochmal. Ich werd ihn wahrscheinlich holen. Wenn das ja jeder sagt, werd ich's machen. Läuft einwandfrei, dann bin ich auch schon zufrieden. Normalerweise. Aber ich seh grad, es wird ordentlich gepostet. Also ich weiß schon, dass man dann gewisse Rollen und so verteilen kann, aber die muss man, glaub ich, erst selber festlegen. Machen wir jetzt heute Abend einmal, wenn wir ein wenig früher aufhören. Das können wir dann schon in Ruhe alles machen. Ja, das sollt halt hinhauen. A Halbe auf Ex, Lukas. A Halbe, Halbe. Ich hab jetzt, oh, jetzt hab ich gezeigt. Der Kneipenbubi und die Frau Vollgerät hat gegeben. Ja, du brauchst nur ein Foto. Ich mache gerade übers Handy. Ach so. Ich muss erst Discord aufs Handy. Immer der Grünwald Wiesn jetzt. Das Gesicht von dem ist ja der Hammer. Mir hat's nausgehaut aus dem Discord, hat noch net hingehaut. Ja, da kann ich aber nix dafür. Das ist aber dann ein Discord-Sepp sei schuld. Nee, da kann ich nix dafür. Das müsst eigentlich alles passen. Streamer-Modus ist aktiviert. Sei vorsichtig, Freund. Hä? Wer hat das geschrieben? Der steht da oben drüber. Ich weiß nicht. Hat mir da jemand privat was geschrieben? Hi. Schauen wir mal zurück. Hi. Oh! Was? Sucuk mit Ei? Moin, moin. Ah, da kann man die Leit privat zurückschreiben. Das ist auch sehr gut. Wenn man da mal so jedem ein bissel so interagieren kann. Weil es ist immer, auf YouTube hat man mal so gut schreiben können. Das geht jetzt, das geht nimmer. Du kannst nimmer privat auf YouTube einigermaßen mit anderen schreiben. Find ich nicht so toll. Aber mei. Hey, ist das da unten, ist das ein Hoodie? Simon, hast du in Discord ein Woodie postet? Ah, der Joel wieder mit 2,29 zur Feier des Tages. Prost, Prost, Prost. Genau, ja. Nee, die siehst nur du. Ja. Die siehst nur du. Ja, aber in Discord geht's jetzt ja schon ordentlich ab. Find ich toll. Wie komm ich auf den Kanal? Vollgerät Stammtisch. Ich hab da noch nix verlinkt, kein gar nix. Okay, hallo. Was sagst du zum Thema Drachenlord? Was ist jetzt eigentlich mit dem Austria Dragon los? Austria, was geht ab? Lauter Nuller. Wann spielst? Grad is amal einer mit Rocket League herkommen. Wer war das? Wer spielt grad Rocket League? Der Zurück am Boden. Ah, nee. Ich zuck am Boden, Entschuldigung. Ich zuck am Boden, ja, Entschuldigung. Wo sind die Rocket Leaguer? Wo sind sie? So. Immer ein bisschen von unten, wenn es okay ist. Auf was zockst du das? Auf PC oder Konsole? Ja, voll. Auf PC zock ich das. Aber wie kann ich jetzt da jemand direkt einladen? Wie geht das? Wie kann ich machen das? Bin ich blöd. Kerstin ist ab und zu blöd, hat's gesagt. Ja. Bearbeiten. Gut, so. Bei Rocket League sind sie dabei. Ja, freilich sind sie dabei. Wo sind denn die Pros? Ehre aller. Ehre aller. Wo sind die Pros? Freunde hinzufügen. Nicht jetzt. Wo sind die Rocket League Pros? Wie kann man euch da einladen? Spielen wir mal eine Runde. Wo sind die Guten? Warte mal, wie kann ich euch da einladen? Wie geht denn das? Ah. E-Sport, na, warte mal, R2. Oh, eine Runde können wir spielen. Doch, eine Runde können wir schon machen. Eine Runde können wir schon machen. Die Anna Eberl schreibt, ihr seid so süß zusammen. Vielleicht sind wir süß miteinander. Bei der Anna schöne Grüße, ich kenn die, die ist mir, Entschuldigung. Anna Eberle, schöne Grüße. Von mir. Und von dir. Und von mir und von der Kerstin. So, wo sind sie? Der Eichenbaum war dabei. Eichenbaum, wo bist du? Wo sind sie denn? Wie kann ich auf eine Nachricht folgend antworten? Das weiß ich jetzt selber grad nicht. Frag einmal die Leute. Ah, hier, hab's. Wie kann ich an... Der stolze Löwe! Discord so wie WhatsApp, nur besser, finde ich. Ja gut, also das, was ich von Discord bis jetzt gesehen hab, ist jetzt nicht schlecht, ganz ehrlich. Man hat direkten Bezug auf die Leute und das ist ganz gut. So, ich brauch jetzt aber jemand, der wo einen kurzen Rocket League mitmacht. Erfahrung ist so nicht so da, aber es wird schon. Wie kann ich da Leute einladen? Oder kann ich da einen Raum aufmachen? Das ist das Nächste. Das ist ja das Nächste. Schauen wir erst einmal. Jetzt tun wir da mal unseren Ding kleiner machen. So. Da sind wir. Nicht jetzt. Übrigens, das ist mein Auto. Warte mal, warte mal. Einmal kurz. Wo bin ich denn? Ja, das haut schon hin. So. Über R2 einladen. Spieler adden. Okay. Epic-Freund hinzufügen. Epic-ID. Ja, Epic, was ist das? Ich muss Epic-Leit mit einladen. Kürzliche Spieler. Party-Einladungen. Nee, das geht auch nicht. Kann ich euch da irgendwie suchen? Ich weiß es nicht. Wie kann ich da suchen? Vielleicht, Moment einmal. Profil. Nee, das kann ich auch net. Verlassen. Kann ich da irgendwie... Moment, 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 das muss doch hiehaue. Also, ihr kennt's mir auf jeden Fall da in Steam einmal adden. Da. Da kennt's mir einfach einmal dazu tun und schauen, wer da alles drin ist. Ich mein, das ist ja auch nix Schlimmes, wenn man das da mal öffentlich sagt, oder? Also den Nomen müsst's eingeben. Da, Vollgerät auf dein Gesicht. Ich bin ein blinkender, ja, ihr kennt's ihn doch. Adventure Time. Epic ID. Hab ich eine Epic ID? Ich hab sowas gar net. Ach so. Ja gut, Leit, dann schreibt's einmal eure Epic ID nei. Der, wo's hat. Der, wo's hat, natürlich. Dann können wir das einmal kurz machen. Das war jetzt lustig. Also alle, die wo jetzt einmal kurz eine Runde mitmachen wollen, Epic ID nei. Es darf eh jeder sehen, ist doch scheißegal. Ich such mir dann schon einen raus. Weil ja alles immer über Epic Games läuft. Das find ich net richtig. Da kann ich das schauen. Oh Gott, oh Gott, ist das dumm gemacht. Ja, genau. Also. Ja, der Simon. Simon ist doch dabei schon. Ich find en Simon find ich net. Spieler hinzufügen. Ah ja, da hab ich ihn. Freund hinzufügen. Simon, hast du's gekriegt? Ja, mal schauen, ob's hingehaut hat. Was sagt Simon? Ja. Gut, das werd jetzt schon hier, aber in der Zeit, wo der Simon antwortet, muss ich jetzt dringend einmal aufs Klo. Ihr könnt einmal in der Zeit über die Welt philosophieren. Aber hilft nix. Oh, so. Der Andi hat ein Insta-Foto gemacht von unserem Geburtstagsgeschenk. Das ist ja cool. So, okay, Simon, hast du ihn gekriegt? Ist er drin? Ist er drin? Okay, er ist drin. Dann gehen wir mal schnell rein. Ich mach mich wieder kleiner. So. Passt. Okay, dann schauen wir mal, was wir hinkriegen. Gut. Wenn der Simon dabei ist, natürlich. Also. Simon, Hauptmenü. Gruppeneinladung. Seid ihr Doppel oder Triple? Was seid ihr jetzt da? Ich weiß es nicht. Ich hab das selber aa noch nie so richtig gemacht. Ich hab da mal e Einladung geschickt. Mal schauen, ob er's kriegt. Für die, die wo Rocket League nix sagt, was jetzt eigentlich aa komisch is, es is e Art Autoball. Also jeder hat e Auto und en Ball. Und ja, ihr seht es ja dann schon. Muss man das noch großartig erklären? Ah ja, da is er schon. Da is er schon, okay. Dann hauen wir mal en Doppel naus, oder? Dann hauen wir da mal en Doppel naus. Bin mal gespannt. Jetzt wahrscheinlich werden wir total ablosen, aber mei, also, da sieht's en Ball. Okay, es war vorbei. Simon, bist du gut übrigens? Ich weiß es nicht. Also, da vorne sieht's en Ball. Den muss ins andere Tor geleitet werden. Was haben wir eigentlich für en Ping? Der schaut gut aus. Schauen wir mal, was das wird. Ich hab jetzt aa schon lang nimmer gespielt. Muss ich ganz ehrlich sagen. Is schon e Zeit lang her. Aber ihr müsst wissen, ich bin ein ziemlicher Auf-den-Ball-Geher. Ein Ball-Chaser, sozusagen. Aber ich hab jetzt keine Ahnung, wahrscheinlich spielt er Diamant 86 oder so. Und wir haben ein Gegentor gekriegt. So schnell kann's gehen. Simon, was für Liga bist du? Ja, das macht nix. Das holen wir schon auf. Das is kein Thema nicht. Ein guter Trainer von uns hätt jetzt gesagt: „Kommt, Jungs, das Spiel dreht ihr noch.“ Kerstin weiß, wen ich mein, wahrscheinlich. Naja. Is ja schon wieder e Zeit lang her. Ein Wicked Money. Oh, das schaut aber besser aus. Ja, is aa schon wieder doch e Zeit lang her. Jetzt, wenn der Simon en Pass reinhaut, dann geht er! Dann geht er! Oh! Okay, jetzt is er heiß. Jetzt is er heiß. Jetzt is er warm gelaufen, hätt er gesagt. Wunderbarer Mensch. Simon, ich geb dir en Schubser, tut mir leid. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Wahrscheinlich denken sich jetzt welche, die wo das kennen: Oh, Kruzifix. Der kommt hoch. Wie nehmen wir den? Ja! Den kriegen wir. Den kriegen wir ja doch. Warte, muss ich mich fast ein bissel konzentrieren. Ah! Brauch Boost! Das is natürlich schon e Zeit lang her. Simon! Oder Simot! Tu es! Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Das war ja nix halbs und nix ganz. Jetzt selber Auflage. Und, nein, Stüberl! Zefix! Oh. Schiri, der hat schon gelb. Wird jetzt das was? Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh, der war jetzt gar nicht einmal so unverkehrt. Simon, hast du den? Scheiße! Oh. Da musst mit Leib und Seele dabei sein. Kein Problem, kein Problem. Nice, Benjamin. In der Kreisliga war das gang und gäbe. Simon, du musst nicht nervös sein, wir haben keine Verpflichtungen. Oh, leck, der war's aber ein wenig knapp. Oh, kriegen wir den? Ja, kriegen wir. Oh. Jetzt, der kann vielleicht als Pass durchgehen. Nein, kann der nicht. Oh, leck. Kein Boost. Es ist kein Boost da. Fix. Ja, hat er. Hat er. Oh Gott, mich. Den kann man. Oh. Oh, Scheiße. Oh, Simon! Jetzt hätt ich fast Eigentor geschossen. Ich Depp. Ha! Sauber austrickst. Oh, Scheiße. Ja gut, die Erfahrung, die Brauchst halt noch e bissel. Die is noch nicht so da. Ja, schauen wir mal, jetzt san wir gut aufgestellt vorm Tor. Ah, scheiße. Ah, da brauchen wir en Mittelweg. Oh, das is. Oh, fuck. Oh, der war ganz schlecht geschossen. Ganz ein schlechter Schuss. Jetzt haut er den einfach zusammen. So, jetzt nehmen wir mal schnell. Ah, zu wenig Boost, ich dreh durch. Oh, jetzt war da mal ja Zeit für Tor. Ah! Okay, der war schlecht. Der war ganz schlecht. Der war sehr schlecht. 3:0, das holen wir noch auf. Das holen wir noch auf. Oder Simon, was sagst du? Das san ja Bescheißer. Oh Gott, was war das für ein Kampf? Hab 0:3, das is doch machbar! Oh, scheiße, sorry. Wie gesagt, ich geh auf jeden Ball. Da hab ich schon ziemlich viel Saltiness kassiert, aber mei. Hopp, den kriegen wir. Oh, jetzt hab ich nicht erwischt. Volldepp. Oh, den. Vielleicht. Oh, scheiße. Geh mitten rein, Simon! Ja, wenigstens noch so ein Ehrentor hätt man noch machen könnt. Ja, aber immerhin fürs erste Spiel, ich mein, ich hab das jetzt schon länger nicht mehr angelangt. Es tut mir leid, Pocahontas. Das haut schon hin. Ja, Simon, das geht schon. Die Nervosität verflüchtigt sich. Jetzt! Ah! Trauen wir's noch! Wir haben 6 Sekunden, Simon, 6 Sekunden! Warte mal, wo ist der heilige Makrele? Also wenn wir das jetzt noch dran, dann brauch ich nicht mehr halbe. Das ist auch Team, jetzt schau noch. Hopp, Simon, hau drauf! Keine Gefangenen! Den müssen wir abfangen. Oh, scheiße. Ja, Simon, das war ein bissel blöd. Simon, das hätt man anders machen könnt. Hilft ja nix. Kerstin, was schreibt ihr da so rum? Ja gut, es ist ja auch kein Rangmatch. Also, was haben wir da unten noch? Wo muss ich da hingehen? Simon, geht noch eins? Eins müssen wir gewinnen, weil sonst verlass ich das Spiel nicht. Eins müssen wir gewinnen. Das haut schon hin, das haut schon hin. Simon, den machen wir. Den machen wir rund. Ah, ist auch wieder ein Team, aber das haut hin, das machen wir. Ist der Simon überhaupt dabei? Ja, er ist da. Das machst du schon. Ui, ui. Kriegen wir den? Oh, leck. Oh, der kann gut sein! Der war gut! Gewollt! Simon, der war nicht geplant. Aber von der Weiten, wie gesagt, das war ein schönes Tor. War ein schönes Tor. Oh, ja, das war jetzt ein bissel blöd. Und er hat nicht einmal erwischt. Oh mei. Oh mei. Den kriegen wir, den kriegen wir, den machen wir rund. Ja! Da ist er drin. Da ist er drin. Da ist die Erfahrung halt da. Da ist die Erfahrung da. Es war ein guter Hereingeber von mir selber, muss ich ja natürlich auch sagen. Man darf sich nicht selber loben, aber der war schon nicht schlecht. Jetzt machen wir noch ein bissel Foul. Ah, ah! Notbremse. Jetzt schauen wir mal, was der Simon. Der macht en, der macht en. Oh mei, oh mei, der macht die Runde. Auf geht's. Ja, der will jetzt quasi en Trick mache, oder? Na, du Arsch! Bin ich drauf reingefallen. Bin ich einfach drauf reingefallen. Naja. Aber wir führen 2:1, das ist kein Problem. Es ist absolut kein Problem und jetzt können wir. Ah, die Chance ist net da. Das sin gar keine. Da fällt's noch himmelweit. Ah, scheiße. Ah. Kann man die mitnehmen? Wo ist er, Simon? Oh. Und es ist natürlich wieder kein Push da. Verdammte Scheiße. Kriegen wir den? Ah, shit. Der hat nicht hingehaut. Oh! Schiri! Kein Problem, das war Vorteil. Das war Vorteil. Wir haben nix verloren, nix verloren, nix verloren. Ich bleib einmal im Tor hinten. Schauen wir, was er macht. Haben wir gekriegt, haben wir gekriegt! Jetzt, Simon, mach en weg! Ich mach das Tor frei, hoffentlich. Ah, scheiße. Die wollen uns eigentlich weghauen. Oh Gott. Simon, mach den. Der klärt en. Simon! Oh Gott! Der muss gehen. Der geht. Der geht. Oh mein. 4:1. Boys and Girls, den haben wir. Der gehört uns, den schreiben wir uns gut. Ja, sag ja, da musst einfach ein bissel warm laufen und dann läuft das auch schon. Absolut kein Thema nicht. Oh, der war schnell. War mein Fehler. Oh, aber, naja, war knapp, war knapp, war knapp. Kann man nicht anders sagen. Ja, passt schon. Oh. Oh, das war fast der Foul. Kann es sein, dass der Ton aus ist? Oh, Simon! Das hätt ein guter werden könnt. Ah. Oh Scheiße, jetzt hab ich den Push nicht mitgenommen, oder? Nimm den mit. Oh, das kann. Ein guter Pass, guter Pass! Scheiße, schlechte Annahme. Soll ich mal machen? Ja, den kann ich mitnehmen. Der ist gut, der ist gut, den macht er. Den macht er. Lob für mich. Ja, da schaut's ja nochmal im Replay. Ja, wunderschön. Ja, wunderschön. Gute Ballannahme, Mitnahme, Übernahme, Tor. Und da geht er nochmal. Mei, die machen wir rund. Die machen wir rund. Jetzt streiten schon, haben wir immer gesagt. Die streiten schon. Oh, sorry. Na, das war mein Fehler. Das war wieder die Gierigkeit. Ja, das ist er. Das ist die Entscheidung, Männer und Frauen. Das war's. Das ist vorbei. Rage Quit, Alter. Ja, es ist ein schönes Spiel, das kann man wirklich nicht anders sagen. Oh, was waren die? Diamant 3? Ja, das geht. Das geht, das geht, das geht. Simon, vielen Dank. Du hast mir quasi öfter das Leben gerettet. Aber das ist einmal Stoff, das können wir anders mal länger ziehen. Also, wenn wir mal gemeinsam zocken wollen, dann machen wir das ein bissel professioneller und dann kann ich euch auch ein bissel besser einteilen. Dann machen wir das auch so. Das haut schon hin. Dad mir wirklich echt Spaß mache. Also, gut, wir kenne aa mal was anderes spiele. Aber mit Rocket League, das is wenigstens was, da, ich würd jetzt net sage, da kenn ich mich aus, aber da kann ich was mit anfange. Wisst, was ich mein? So, was haben sie in der Zeit alle in YouTube alles zusammengeschrieben? Was haben sie jetzt da kaputt gemacht? Da is die Legende da. Ja gut, die Erfahrung is noch net so da. Aber is ja wurscht. Welche Spiele hast du auf der Playsi? Ich hab keine Playstation. Is das nächste. Was? Simon, wann werd's denn zum Maisbauen? Versteh ich net. Das versteh ich nicht. Bitte mein Epic GT Scared. Ja, wart einmal, das kenne mer aa schnell mache in der Zeit. Moment, Moment, Moment. Wie hab ich das jetzt vorher gemacht? Spieler suchen. Hab dich. Einfach annehmen, der letzte Depp, wo dir was geschickt hat. Und dann is gut so. Das war Sommermärchen 2.0. Ja, willst du damit sagen, weil wir gegen Italien verloren haben? Der spontaner Blick. Wahrscheinlich der Originale. Haut en Euro raus. Servus, spontaner Blick. Merci für den Euro. Leider keine Nachricht, tut mir fett leid. Aber immerhin merci. Ich bin jetzt out of Zeich. Aber spiel PUBG Mobile. Ja, wie soll ich denn das mache? Mach ich grad. Ach, Kerstin spielt grad? Ja. Ach so! Ich bin hier schon. Mit der Kerstin kennt's grad PUBG Mobile spielen. Ich soll nur den Namen reinschreiben. Ihr müsst nur Vollgerät, oder ne, wie? Nein, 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 die müssen ihren Namen reinschreiben. Ihr müsst in den Chat eiern PUBG Mobile Account reinschreiben, dann kennt's mit der Kerstin schnell PUBG spielen. Wenn's ihr wollt, Skat, dann kann ich mit dir aa noch e Runde Rocket League spielen, wenn's so is. Damit hast du net umsonst deine Nummer die ganze Zeit reingehaut, das muss nicht sein. Moment. Ich glaub, der hört mich nicht. Ich lad dich schnell ein. Scared, Skat, ich weiß net, ob man das so nennt, aber wir machen jetzt aa noch e Runde. Falle. Ja? Mein Voice-Chat funktioniert, glaub ich, nicht. Da kann ich net helfen, ich kenn mich da net aus. Hallo? Hallo? Doch, normalerweise musst du was gekriegt haben, Herr Scared. Wer schreibt da noch seinen Namen rein? Hab nix bekommen. Doch, du musst was gekriegt haben. Doch, du bist doch drin, ich hab dich doch schon. Wart einmal, ich kann dich einladen. Vorher muss ich aber wahrscheinlich. Nicht jetzt. Task Manager. Zacko, das. Für die Kerstin, wo für die Kerstin PUBG spielen wollen, auf dem Handy einfach ihren Namen in den Chat reinhauen. Da schreibt's einfach dazu, Kerstin PUBG, passt. Gut. Da ist das Gerd. Ich kann dich einladen. Du hast eine Einladung gekriegt. Da ist er doch schon. Gut. Dann hätt ich gesagt, mach dich bereit. Jetzt gibt's der stolze Löwe mit einem Zwickel nochmal. 1860. Landwirtschaftssimulator im Multiplayer. Geht das wirklich? Wenn das wirklich geht, dann können wir das einmal in die Wege ziehen. Wie gesagt, wenn's ihr mich Landwirtschaftssimulator spielen seht, ihr werd's mich wahrscheinlich lynchen, weil ich mich überhaupt nicht auskenn. Also Skat. Schauen wir mal. Hallo, ich hab hier durchgespielt. Ich hab grad ein Tor gekriegt. Entschuldigung, ich war noch nicht aufnahmefähig. Sorry. Sorry, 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 sorry. Hä? Irgendeiner schreibt, haha, Digga, ich kenn dich von Memes und du bist einfach bei Rocket League. Hä? Cool. Also. Oh, es tut mir leid, ich hab wieder mal jemand zerstört. Nee. Also, Ja, es geht. Jetzt schauen wir mal, wie die gestrickt sind. Jetzt wird er wahrscheinlich einen übelsten Trickshot des Todes machen. Oder er verkackt's. Schatz, ich metzel jetzt in PUBG. Das machst. Chicken Dinner oder ausziehen. Jetzt schauen wir mal. Wir gewinnen. was die alles so mache kenne. Der Skat, der hat mir heut einfach im Ding. Der passt schon auf mich auf. Den hab ich, den hab ich, den hab ich, den nemm ich mit. Keiner. Ah, scheiße, der war zu schnell. Da wollt ich wieder en ausbeicheln. Da wollt ich en wieder ausbeicheln. En Trick. So wie unser Trainer immer früher gesagt hat, wenn du's net kannst, dann lass es halt. Oh, da war der Ball Chaser wieder drin. Kriegen wir den, kriegen wir den, kriegen wir den, kriegen wir den? Oh, leck. Der war ja richtig in Arsch. Oh, leck. Ich habe keine. Ich bin in einem wichtigen Ranked-Match. Oh, den hab ich aufgekickt! Scout, geh hin, geh hin! Macht nix, macht nix, den hammer. Der ist drin. Den hammer nicht. Du Sackelzement, du Trauriger! Den kriegen wir, den kriegen wir. Jetzt kommt ein sogenannter guter Schuss. Und ich hab keinen Boost, nicht einmal. Da kannst du keinen super Schuss machen. Scared, den hammer, den hammer. Das ist ein unserer, der kann nix, der hat schon gelb. Ich hab ein Tor gekriegt. Ah, das macht nix, das macht nix. Warte mal, wo kann ich das schreiben? Kein Problem, kein Problem. Den kriegen wir schon. Oh, leck. Das war jetzt aber eine geraumt knappe Geschichte. Ja, wir haben jetzt das 3:0 gekriegt. Es muss jetzt nix heißen. Kein Problem, neispammen. Kein Problem, neispammen. Oh. Wir haben das 4:0 gekriegt. Aber das macht nix, weil wir holen jetzt einfach auf. Wir holen jetzt einfach auf. Weil die fangen jetzt gewiss einen Streit an. Jetzt auch. Jetzt nimmt er, jetzt nimmt er und was macht er? Oh, der war zu weit. Der war sehr zu weit. Der war sehr zu weit. Den kann was werden. Ja, der ist was. Der ist was. Der wird gut. Geh doch rein, du Sackerer! Was ist denn da wichtiger? Den nehmen wir. Den nehmen wir in die Hand. Jetzt, das geht. Macht einen Rückwärtssalto. Nemm ich mit. Nemm ich mit, kein Problem. Und, oh, jetzt. Defense. Wo ist die Defense? Da ist die Defense. Jetzt, hau rein! Jawohl, Alter! Da ist er, da ist das Tor. Oh. Ja, der war gut, das war ein guter. Oh, guter. Jetzt ist Aufholjagd, Leute. Die machen wir doch. Das ist ja noch gar keine. Sind doch das nicht. Jetzt haut er nochmal. Der haut er nochmal. Da ist er, da ist er. Ach du Sack. Oh, da war jetzt aber ein bissel ein Lag drin. So, jetzt. Machen wir einen Kurs. Geht der rein? Ich weiß es nicht. Jetzt haben wir nimmer so viel Zeit. Oh, hab er nicht gekriegt. Hat er nicht gekriegt. Oh, böse, böse. Böses Foul. Ja, okay. 1:5 kann ma mal mache. Abseits. Mindestens. Wie? Too good, sagt er. Too good. Macht nix. Wir kämpfen bis zum Ende. Mindestens a 5:2 kriegt er. Ach, da wollt ich antäuschen, hat aber net hingehaut. Den kriegen wir doch. Oh, voll daneben. Oh, sorry. Oh, leck, bin ich schlecht. Bin ich schlecht. Ja, gut. Mister Scared, den haben wir a bissel verkackt. Oh, was? Der MST schreibt, musst Rocket Spezial spielen, bei jedem Tor musst ein trinken. Ja, Alter. Wir machen jetzt nochmal eins. Scared, dieses Spiel ist noch nicht ungeschlagen. Das machen wir jetzt einfach nochmal. Das machen wir jetzt nochmal. Einmal in richtig. Bis wir die Schlechten alle haben. So. Okay, wir sind im Hennerstall-Level sind wir. Sollen wir's dann a bissel auspacken? Und wir haben schon wieder a Gegentor. Leit, das wär a Armutszeugnis. Das. Eva Braunbär. Die heißt so, oder der? So. Jetzt schauen wir mal, dass wir da mal Tore erzielen. Kann doch net sein. Ah, das ist schon mal net verkehrt. Okay, das war „Nimm en du, ich hab en sicher“. Jetzt. Oh. Gott, oh Gott, oh Gott. Die Kontrolle über das Auto wurde verloren. Oh! Ah, ich hab keinen Boost. Oh, verdammte Scheiße. Jetzt Foul. Hand. Gelb. 37. Der hat schon gelb. Jetzt, da ist er drin, da ist er drin. Da macht er halt, Leit. Und jetzt muss ich en trinken, ja. Oh, Leit. Den macht er. Habt ihr verkackt? Oh. Den hat er. Ah, den hat er net! Der war da schon, da spielt er drüber. Oh. Safety first. Ihr könnt bei der Kerstin nochmal mitspielen. Eine neue Runde PUBG, die erste hat's verkackt. Ich muss jetzt einmal a bissel aufspülen, damit wir da einen Sicherheitspuffer haben. Oh. Oh. Oh, en Boost net mitgekriegt. Oh, leck. Da war ESP, hat net gegriffen. So, den hat er. Sollen wir den machen? Nein, den machen wir net. Den machen wir so. Ja, warte! Macht en. Ja! Scared macht ihn. Der Scared macht ihn halt einfach. Ich schrei net. Ich muss das Spiel kommentieren. Ihr könnt bei der Kerstin nochmal PUBG Mobile mitspielen. Krasses Deutsch, Bro. Sagt der Eva Braunbär. Wurscht. Jetzt grad lese ich nur: Geile Karre. Jetzt. Da geht's, geht. Macht en, er steht verlor vorm laan Tor. Was macht er draus? Nix, aber, oh, ich hätt en fast. Oh, das war aber eher ein Glückstreffer. Das war jetzt aber ein verdammter Glückstreffer. Oder wäre es gewesen. Ich hab net erwischt. Was ist da? Oh, das Auto hängt! Wieder auf Mobile eingekauft. Oh, da ist er doch. Das Gerd, wo ist denn das Gerd? Geht der hie? Geht der hie? Freilich geht der hie. Der macht das schon. Nimm en Boost und mach das Tor. Eva Braunbär schießt nach oben. Und, und? Oh, scheiße, der war kacke. Fallrückzieher haut aa net hie. Ah! Okay, alleine vorm Tor. Aber das Gerd hat es schon, das Gerd hat es. Das geht, das geht. Oh, grad noch. Leck mich am Arsch. Jetzt hat das Gerd. Hat en. Ich steh in der Mitte. Ich steh in der Mitte. Macht es. Er macht's nicht, er macht's nicht und er fliegt an dem Ball vorbei. Und ich hab keinen Speed mehr. Oh, kriegt er den noch, kriegt er den noch? Oh, grad noch. Da hat er wieder en Protein gehabt. Ich brauch Boost, Leit. Oh, ja. Das Gerd, den hab ich jetzt sauber verschissen. Den hab ich jetzt sauber verschissen. Aber mei, hilft nix. Wir sind noch im Unentschieden. Wir sind noch im Unentschieden. Das geht. Ja, das war ein semi-optimaler Anstoß. Der geht. Oh, fast. Fast hätt er gemacht. Ah, scheiße. War ein bissel zu viel gewollt. Ah, na, na, das darf er net. Legen wir uns den selber auf? Legen wir uns den selber auf? Na, doch net. Was? Machen wir en Foul. Uah. Uah. Und Feuer! Uff. Oh, oh, nein! Das wird eine knappe Geschichte. Das ist scheiße. Das Gerd, den machen wir, oder? Oh, der war knapp, der war knapp. Ah, ich krieg en net einmal. Oh Gott, war der schlecht. Oh Mann. Ja, der hat net hingehaut. Der hat nicht hingehaut. Da müssen wir GG geben, das war schlecht für uns. Das war schlecht für uns. Ah. Ja, mei, es gibt Tage, da backt man ohne Probleme 10 Weizen und da kann man Tage haben, da zählt man gar net mit. Ist halt blöd gelaufen, mein Gott. Aber ich muss verlassen. Das wird noch, also das wird einmal eine eigenständige Sache. Das sag ich vorher im Discord, haben wir ja jetzt. Dann können wir miteinander zocken. Aber mal ganz ungediegen, ohne Verpflichtungen, ohne gar nichts. Leit, hab ich irgendwas verpasst? War irgendwas Spannendes? Ja, wir spielen grad PUBG. Kerstin spielt grad PUBG, wollt's mit ihr mitspielen? Ich spiel grad mit dem DJK 0. Ja, gut. Wir sind gar nicht so schlecht. Ihr seid nicht einmal schlecht. PUBG schlecht. Wir sind grad abgelost, aber wir sind gar nicht so schlecht. Danach 3 versus 3. Gibt's ja 3 versus 3. Oh. Chef, kannst du mir mal en Knöferlhansel grüßen? Der Knöferlhansel. Knöferlhansel, ich grüße dich. Habe die Ehre. Liebe Grüße vom Gregor, vom Seidle Gregor. Oh, Wahnsinn. Ja, so gut sind wir in Rocket League. Aber ich darf immer noch sagen, ich hab mich nicht aufwärmen dürfen. Das darf man noch dazu sagen. A Sack Reis is umgefallen, ja. Der is wohl umgefallen. So, was spielts jetzt ihr da für en Zeich zusammen? Wie schaut's bei eich aus? Habts ihr noch Bock auf was anderes? Kann ma eich mit noch was anderes belustigen? Was habts ihr so in derer Zeit? Mach ich mal kurz eine Besorgung, weil Kerstin, die is ja beschäftigt. Man sieht sich in einer Dreiviertelminute. Hab schon, alles gut. Manchmal bin ich auch so blind und seh einfach gar nichts. Da hinten muss noch einer sein. Bin ich gespannt. Ja, ich glaub, da oben, da haben wir, glaub ich, einen ganz guten Ausblick. Wo? Da auf dem Berg? Ja, das ist gut. Aber da ist schon wieder der Drop oben. Und da hinten ist schon wieder einer. Der lässt immer zwei runter. Ist da wer? Da unten hat doch jetzt gerade wer geschossen. Oh, der Drop ist direkt vor uns. Scheiße. Naja, wir können ja da oben auf dem Hügel bleiben und schauen, wenn jemand kommt. Willst du hingehen oder nicht? Ja, du kannst schon mal looten. Ich guck mal. Hier hinter dem Stein vielleicht mal. Okay. Also will ich erstmal, ich kann in den Busch, sieht man mich da? Also zwecks mir kannst du hingehen, wenn du dich traust. Beschützt dich so gut wie es geht. Okay, ich geh mal hin. Ja, ich schau mal, ich bleib mal hier stehen und guck. Und wie seid ihr? Super! Seid ihr super? Ich tu grad einen Drop. So, Jungs und Mädels. Ich hätt gesagt, schun langsam is jetzt wieder Endspurt. Der Samstag, der verzieht sich halt einfach so schnell. Oh, da laufst du einmal Treppen und dann bist du voll im Arsch. Oh, Wahnsinn. Landwirtschaftssimulator, Leute, das muss ich runterladen und dann ist der Stream im Arsch. Oh, Scheiße, woher kommt das? Oh. Der Christopher Weger schreibt, das Spiel erinnert mich an Autoboy von Stefan Raab. Das is im Grunde nix anderes. Bloß halt net mit echte Autos. Vor mir im Gras, direkt vor mir, neben mir. Oh, Leute. Bevor ich jetzt blöd rumred, trinken wir jetzt erst einmal einen Schluck aus unserem Karamalz, weil, puh, das war jetzt anstrengend. Ja, alles gut. Ja, dann danke fürs Spielen. Können wir irgendwann mal wieder, einfach, wenn du oder so, dann können wir mal einmal hervorgehen. Call of Duty Mobile. Ja, einfach in die Gruppe einladen. Wir haben einen Clan. Also danke. Call of Duty Mobile werd ich net spielen. Na, ganz sicher net, weil Call of Duty, das normale, war cool, war cool bis zu einem gewissen Zeitpunkt. Dann, weiß net, ich spiel's nimmer. Irgendwie hab ich den Reiz dran verloren. Ich weiß net, an was das liegt, aber mir war das dann zu fad. Ich vermiss immer noch so das bissel, ich komm ja quasi aus der Battlefield-Szene. Ich bin große, große Spielflächen, 64 gegen 64, Panzer, Flugzeuge, Jets, sowas find ich geil. Und damit bist du halt bei Call of Duty jetzt net so. Das is so a, ja, Arcade-Shooter. Darf man das so sagen? Ich weiß es net. Aber, weiß net. Oh, Smash Bros. Ultimate. Ah, geil. Nutella-Napf. Smash, also generell jeder Smash-Teil. Melee, brauchen wir net drüber reden. Bis auf Wii, hat mir jetzt net so taugt. Smash-Teile, Zucker. Aber ich hab Smash Ultimate hab ich noch nicht. Warum hab ich's net? Weil ich's net eiseh, dass ich noch 70 Euro dafür zahl. Ganz einfach. Warzone, ja, Warzone. Was geht ab? Das is wieder dasselbe. Das hat bis zu einem gewissen Zeitpunkt hab ich den Reiz einfach gehabt, da war das richtig geil. Aber dann hab ich das auch irgendwie, is das nimmer so gekommen. Oh, was machst jetzt du da? Ah! Wir müssen aber dann später den Discord einrichten, gell? Wir machen dann den Discord-Channel. Aber jetzt is halber 10, jetzt machen wir noch Endspurt so langsam. Der Wolpi haut noch einen Fünfer raus! Wolpi, der geht auf dich. Das ist dein Schluck. Leider ohne Nachricht, aber ich sag vielen Dank, fettes Merci. Aber wenn's jetzt mit dem Discord so einigermaßen hinhaut, dann können wir das einmal öfter machen, dann spiel ich mit euch. Muss ja net unbedingt live oder so sei, aber es dad mich freie. Ganz. Es is besser als YouTube in Sachen Zuschauerbindung, moin ich jetzt. Also da hast du Leit, hast vorm Schlawidel, weißt du? Aber ja, der Blauarschbube, wir kenne in einem separaten Ding einmal Rocket League mache. Das macht man. Das is jetzt einfach nur mal, was, eine Zeitspanne. Wie heißt das Spiel, was Kerstin spielt? Schreib's einmal in den Chat. PUBG Mobile. PUBG Mobile. Das ist quasi die Mobile-Version von PUBG. Wow. Oh. Kennst du mittlerweile den Markus aus der Arbeit? Ich kenn mehrere Markus aus der Arbeit. Ja. Servus, Markus aus der Arbeit. Wer auch immer Sie sind. Es war mir eine Ehre, mit dir zu spielen, bist der Beste. Ja, ja. Also der Beste im Spiel sicherlich nicht. Nein, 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 nein. Verbesserungswürdig, sag ich jetzt einmal. Naja. Es ist noch kein Rocket League Meister vom Himmel gefallen. Kerstin fragt, ob's noch irgendwas von ihrer wissen wollt. Nein. Kleidergröße, nein. Blutgruppe, Vorlieben. Hart und schmerzhaft. Was ich beruflich mache, ich bin immer noch Lackierer. Farbbandscher. Alter. Autos anmalen. Hä? Dann geh halt. Nee, ich will. Dann geh nimmer. Hab ich die doch nimmer mitgegeben. Ha! Keine Ausrede! Nein, aber ich will jetzt sagen, du bist so kalt. Selbst Einschläger. Ja, das kannst du machen. Viertelstunde. In Viertelstunde ist 10 und dann haben wir ja gesagt, dann machen wir einen Feierabend. Ja, wir müssen den Discord aber auch noch machen. Machen wir auch noch. Richt der Kerstin mal aus, dass ich einfach zu schlecht bin in PUBG. Wer hat das geschrieben? Der Lars Ben ist zu schlecht. Das stimmt gar nicht, der hat mit mir jetzt gespielt. War das der Lars Ben? Genauso gut wie ich. Lars Ben, du musst besser sein anscheinend. Du kannst ja mal mit mir und dem Herr Folgerich spielen und es wird bestimmt lustig. Kann man da einen zu dritt machen? Ja, zu viert sogar. Lars Ben, dann bleib einmal dann nachher noch da, dann machen wir einen Dreier. In PUBG. That came out wrong. Or didn't? Wer weiß, aus welchem Film diese Szene war? Glückwunsch, ihr habt den Film gesehen. Ah, Wahnsinn. Aber ich find es erst einmal mega cool, dass es mit dem Discord so hingehaut hat. Ihr schreibt so Sachen rein. Mittlerweile auch schon ein Birger, hab ich gesehen. Macht's bitte keine Birger-Memes. Zuletzt haut er mir eine rein, weil er sagt, ihr macht da so Sachen. Mei, der Among Us. Oh, ich hab sehr viel private Nachrichten. Oha! Ja, die brauchen wir, machen wir alles nachher. Das machen wir alles nachher. Also bitte, setzen uns damit mal auseinander. Ihr könnt's mir alle privat ruhig schreiben, ich hab da keine Probleme damit. Und ich probier jetzt so gut wie's geht zurückzuschreiben. Bei wie viel Leut, oder Kerstin schreibt zurück, bei 50 Leut, was jetzt da schon drin haben. Na, warte mal. Mit, ja, 98 Leut ist das noch überschaubar, ganz ehrlich. Wir probieren unser Bestes. Wir probieren unser Bestes. Also wir schauen, dass wir da einigermaßen das hinkriegen. Wo find ich den Discord? Wie hauen wir den Link nochmal rein? Moment. Mach ich doch gern. Oder Kerstin, machst du? Nein, das kannst du nicht. Kannst du nicht, kannst du nicht, kannst du nicht. Ich hau liebend gern den Link rein. Machen wir nur mal den letzten Aufruf. Na, warte mal. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Ich hab den Discord-Einladungslink reingespammt. Der, wo noch kommen will. Wo ist der Lars Ben? Was du meinst mit noch bleiben? Für später wahrscheinlich. Wie du es gemeint hast. Wenn später noch Bock hast auf eine Runde, dann können wir mal einen Dreier-Squad machen. Scheiße. Sauers Lingerl, was? Sauers Lingerl? Wo? Wo gibt's das Sauers Lingerl? Ich will hier im Chat sehen. Das ist der Discord-Chat, Moment. Ich will aber den Chat sehen. Den Stream-Chat will ich sehen. Du kannst nicht lesen. Der ist da. Ich will ja hier haben. Geht das net? Dann schicken ich dir dann nüber, da muss ich aber so nüberschauen, weil da die Kamera is. Ja, ich hab eich neigehaut. Haut's drauf, schreibt's nei, was ihr wollt, aber gediegen, gell? Also, wir wollen jetzt da keinen dritten Weltkrieg verursachen. Ihr wisst ja selber. Ich glaub net, dass meine Community da, dass ich die da warnen muss oder irgendwas. Oder? Haut doch hin, wir sind doch alle normale Leute. Oder? Ja, weiß net. Ja, wir können ja wann anders mal spielen. Aha. Sagst einfach. Ah, anders mal, ja. Können wir auch machen. Wir sind jetzt befreundet und sollen wir einfach. Meine Lippen lässt ja. Ja. Das war gut. Servus aus Kolbenmoor. Ach, Kolbermoor. Christian H. Kolbermoor sagt mir jetzt zwar auf die Schnelle nix, aber Grüße gehen auf jeden Fall raus. Andi, habe die Ehre. Andi. Jetzt red halt. Ich lies Kommentare. Einfach so, weil Ich lies Kommentare. Liebe Grüße aus der Steiermark. Steiermark, da kannst du immer noch gehen. Steiermark ist geil. Keine Ahnung, Urlaub oder sowas haben dann. Nürnberg oder München? Ja. Nürnberg. Sag jetzt ganz trocken Nürnberg. Warum? Weil ich einfach in Nürnberg die bessere Erfahrungen gemacht hab. Fertig. Bitte nochmal den Link. Ja, wie oft so, der ist doch oben, Mister Ben. Ben Gra. Seh's net. Hallo. Landkreis Rosenheim. Ah, da kommen sie wieder alle. Hallo, ich mag sehen. Warte, dann schiebe ich dich wieder rüber, dann kann die Kerstin da auch mit reinschauen. Das ist die Kerstin von mir, wer ist denn der Manu mit? Egal. Grüße zurück, wer auch immer du bist. Wer auch immer der Manu ist. Oh. Ha. Discord geht net. Warum geht denn Discord net? Ja, weil du das immer verkackst. Es gibt bei mehrere wieder nimmer. Warte, dieser Link führt dich zu. Ach so. Ja, gut, das muss man immer noch schauen, wie dann so geht. Ja. Ich kann's ja auf Instagram posten. Eben. Ach, Kolbermoor ist im Landkreis Rosenheim. Jetzt, okay, ja gut. Wo ihr alle herkommt. Bitte nochmal den Link. Moment, Moment. Wie kann ich einmal da rein? Okay, nochmal für den Ben exklusiv. Hier der Link. Ich spam meinen eigenen Chat voll. Sachen gibt's. Okay. Kerstin, grüß mal ein Vollgerät von mir. Grüße. Hallo, Kerstin. Hallo. Hallo. Schön. Chef, kannst du mir sagen, warum der Knöferlhans so ein Hinterlader ist? Jetzt tust du wieder daher. Ich glaub, das Gregor. Hallo. Da wieder her. Gregor. Aufpassen. Aufpassen. Tipp. Warum der Knöferlhans ein Hinterlader ist, das weiß ich jetzt theoretisch nicht. Da steht, Link geht nicht. Aber wenn er sowas macht, einmal so Andeutungen, vielleicht kannst du mal drauf eingehen. Wer weiß, vielleicht gefällt's dir ja. Oder? Kann man das, das kann man so sagen. Ja, ja, ja. Der Seidle Gregor. Der Link ist nicht gültig. Warum ist der Link nicht gültig? Jetzt hab ich irgendwas verschoben. Warum ist der Link nicht gültig? Ich tu doch Leute einladen. Vollgerät Stammtisch. Einladungslink bearbeiten, läuft ab nach 12 Stunden. Neuen Link generieren. Kopieren. 43er mit Milch. Einladen. Backel, Servus, habe die Ehre. Warte, jetzt bin ich auf dem falschen. Da. Jetzt hab ich irgendwas verschoben. Warum ist der Link nicht gültig? So, jetzt müsste passen das. Jetzt will ich wieder Dings sehen. Jetzt kannst du wieder deine Kommentare. Da, bitteschön. So. Aus welchem Landkreis kommst du, Gerd? Immer noch aus Eichstätt. Landkreis Eichstätt. Kann ich die Kerstin mal zeigen, wenn die sie nicht. Schaut auf mein Instagram. Wenn ihr die Kerstin sehen wollt, schaut auf ihren Instagram. Und auf dem Discord sieht man's auch. Discord sieht man's, da sieht man mich sogar. Kerstin, Nürnberg oder München? Da steht's da. Vollgerät Kerstin. Frau Vollgerät. Frau Vollgerät Kerstin. Nein, und ohne gut. Kerstin. Sei fix. Frau vollgeredt, Entschuldigung. Und dann sieht's ein Foto von ihr. Oder geht's einmal auf X-Hamster und dann gibt's einmal. Hallo! Nein. Geht's nicht auf Ins. Hallo, das sind Fragen an mich. Der Wolpe haut dann erscht einmal en Fünfer naus. Danke für den lustigen Abend. Bitte nicht die Massage von der Kerstin vergessen. Ja. Ich werd's nicht vergessen. Ich berichte. Später auf OnlyFans sehen Sie das Endergebnis dieser Massage. Hallo, jetzt hast du mir schon wieder die Kommentare. Aber Wolpe, merci für den Fünfer. Ich hoff, ich hab di unterhalten können, irgendwie den Samstag ein bissel besser machen können. Die letzte, also was heißt die letzte halbe, die du heut noch sehen wirst, Geht immer noch nicht, der Link. Geht auf dich. Der Link kann nicht funktionieren. Rastet dann voll aus. Ich glaube, ich spinn. Da oben war eine Frage an mich. Mit Comic. Jetzt ist weg. Jetzt ist weg. Da war eine Frage an mich. Was ist das? Frage an die Kerstin, wo denn? Da oben irgendwo. Kann die Kerstin sie mal zeigen? Nein, die hab ich schon beantwortet. Okay. Weil da oben. Wie habt ihr euch kennengelernt? Fasching. Fasching. Noch weiter oben. Nicht speien. Oha! Kerstin, Nürnberg oder München? Ist das auf Fußball bezogen? Oder auf die Stadt? Sag einmal auf den Fußball. Minge. Und auf die Stadt? Nürnberg. Da habt ihr's. In Nürnberg kann man besser shoppen. Der Link geht aber noch nicht. Aufpassen. Kruzifix. Aufpassen, ich will doch nur Vollgeredt Stammtisch. Leute einladen. Einladungslink bearbeiten. 25 Verwendungen. Läuft ab nach einem Tag. Neuen Link generieren. Versteckt. Kopieren, kopieren. 300 Mal eingefügt in die Hütten. Was ist denn? Ah, okay. Jetzt, der Link schaut anders aus. Der Link schaut anders aus. Das ist gut. Ich weiß nicht. Einladungslink. Die Stimme von der Kerstin ist schön, wenn sie Hallo sagt. Oh. Hallo. Hallo. Die Stimme von der Kerstin ist aber eher semi-schön, wenn sie sagt. Was sag ich? Ja, so Sachen wie: „Spül deinen Scheißhaufen gscheit nunner, du Depp, das sind Bremsspuren.“ Hallo, hallo, jetzt tu das wieder hierher, bitte. Ich seh doch nix. Okay, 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 das haben wir. Hallo. Nürnberg ist sowohl von der Stadt als auch vom Verein besser als Nürnberg. Sorry, Kerstin. Ja, okay, aber ich hab ja gesagt, Nürnberg von der Stadt besser und vom Verein, Club ist auch. Welcher Verein? Fußball, Handball? Es ist ja immer so, ich bin auch immer wie der Julian so, ich bin immer für die Mannschaft, die so, also wenn Bayern spielt gegen Hamburg oder so, bin ich für Bayern zum Beispiel. Hamburg, aber wenn der Club Bayern werden nicht so oft gegen. Mei, und wenn Nürnberg gegen Hamburg spielt, dann auch für Nürnberg. Also ich bin ja nicht gegen die. Also wir sind da nicht so vereinsbezogen, also. Ja, okay. Aber ist ja jedem, ja, ist schon in Ordnung. Hat hingehaut. Ja, das kann man nicht anders sagen, wenn wir jetzt, also ich schau jetzt zum Beispiel gern Champions League an. Ich auch. Wenn Dortmund spielt, bin ich natürlich für Dortmund, wenn Bayern spielt, bin ich für Bayern und wenn Paris gegen Manchester spielt, bin ich für Paris. Warum? Weil mir der Mbappé gefällt. Ich find ihn geil. Kennst du Bonfeld? Ja, klar. Ja, freilich kennen wir Bonfeld. Alle. Weil mir der Mbappé einfach gefällt. Das war genau der gewesen, wenn ich keinen Kreuzbandriss gehabt hätt. Dann war ich der Mbappé und der andere war der Kreuzband. Wir waren in derselben Mannschaft. Ich schwör's euch, ich hätt mit dem jeden Tag nach dem Spiel hätten wir miteinander. Da hätt ich gesagt: „Kylian, geh mal her“, hätt ich gesagt, „da, hier hast du ein frisch gezapptes Weizenbier.“ Das ist meine Sau. Da laufst du gleich noch 3 PS mehr. Mei, der gefällt mir, der gefällt mir, der Mo. Ja, stimmt, wegen Corona brauchst du nimmer ins Stadion gehen. Oh, das wird demnächst aber noch länger dauern, denk ich. Ich hab im Radio irgendwas gehört, das ist aber, war nicht in Deutschland, das war auch irgendwo im Ausland oder so. Da haben sie das Stadion aufgemacht, aber für original 50 Leute. Super. Für 50 Leute haben sie das Stadion aufgemacht, hab ich gesagt. Okay. Könnt ihr mir auf Instagram folgen? Wir haben schon 400 Abonnenten, gell? Ich. Aber grundsätzlich is das mit dem Stadion, ich mein, der Abstand is genauso da. Ich mein, der is sogar. Lass halt mal Sau in Ruhe. Nein, ich hab den Schwanz rausgerissen, Schatz. Jetzt hat sie den Schwanz rausgerissen. Also, wenn man Leit in ein Stadion reinlässt, dann is das noch weit, weit weg von der reinen, wie sagt man da, wie soll ich das verzählen, ohne dass ich einen Schmarrn verzähl? Kerstin von Bürgermeisterin auf Oberpfarrer. Ja, genau. So ist es. Da hast halt, da kannst du den Abstand ein bissel besser regeln und so. Du hast halt da wirklich, da hast du keine Probleme, hättest du nicht, theoretisch. Man müsst es halt am Eingang ein bissel anders regeln, aber hey, man hockt da, man kann doch da Leit 10 Meter auseinander hocken, wenn's is. Oder Familien oder ich dät so viel anders machen. Darf der Lars Ben Moderator werden? Der Lars Ben? Hat bei mir schon PUBG grad gespielt und das ganz gut. Frag einmal, Kerstin, ob ich bei dir als Moderator mögen. Ja, feile, das geht schon. Moment einmal, das können wir gleich machen. Lars Ben, ich hoff, ich find die. Wart einmal, erst einmal brauch ich den Kanal Lars Ben. Find ich nicht. Doch, find ich schon. Lars und Ben is es der. Na. Was hat denn der als Hintergrundfoto? Weiß ich nicht, was das ist. Aber Typ, Kanal. Ja, warte, das ist doch der erste gleich, oder? Das ist doch der erste. Ja, na. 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 Ach, weißt du was, Lars Ben? Ach, du kannst. Nein, wie machen wir jetzt das? Kann ich das nicht von da aus machen? Einstellungen, Community, Moderatoren, Lars Ben. Keine passenden Nutzer gefunden. Ah, wie geht jetzt das? Erfahrung ist noch nicht so da. Die Erfahrung ist noch nicht so da. Komisch. Ja, wir schauen, dass wir's hiekriegen. Hiekriegen. Aber das ist halt nimmer so schlimm. Jetzt machen wir dann eh schon langsam Endspurt. Ja. In 3 Minuten ist 10 und wir werden uns kümmern, dass wir den Discord einigermaßen zum Laufen kriegen. Ja, wir können ja noch im Discord. Wir können, wie gesagt, wir können im Discord auch noch miteinander rumlabern. Ich seh verdammt oft den Grünwald in dem Discord. Aber also dann sagen wir tschüss. Dann machen wir mal die schöne Endrunde, Leute. Es war wieder natürlich wunderbar, dass ihr zugeschaut habt. Alle, die wo da waren, alle, die wo gespendet haben, alle, die wo mitgespielt haben, da waren. Ich kann nichts anderes sagen als Kuss auf eure vertrocknete, ranzige, verschissene Rosetten. Rosetten. Na, Schmarrn. Wirklich, vielen Dank. Freut mich wieder unbandig, dass ihr wieder da wart. Ich hoffe, ich hab euch den Samstag ein wenig geschmackiger machen können. Wir trinken jetzt nochmal einen Schluck aus unserem Karamalz. Es ist jetzt eh nicht mehr viel drin. Ja, ich hoffe, das mit dem Discord haut hin. Das machen wir jetzt richtig schön, machen wir das. Wenn's ihr wollt, ihr könnt mir ruhig auf Discord immer privat schreiben, das ist kein Problem. Ich, ja, und Kerstin schaut auch, dass Ja, ja, ich schau schon. einigermaßen alles beantworten kann. Es wird schon klappen. Aber fühlt euch nicht irgendwie Dings, ihr könnt fragen, was ihr wollt. Wir sind der Welt offen und je nachdem, wenn wir mal schauen, ob wir mit die Kanäle, Sprachkanäle, ob wir nicht einmal nur miteinander in einem Discord labern oder spielen, schauen wir mal. Wie gesagt, schauen wir mal. Wann was für ein Video kommt, Komm auf den Punkt. Ich komme auf den Punkt. Wann was für ein Video kommt, kann ich euch nicht sagen. Es ist spontan. Ich bin aber ein spontaner Mensch und ich sehe jetzt schon 100.000 Mal das Grünwald-Foto im Discord. Hörst du mal an, ich kenn das schon. Ja, also jetzt. Ich kenn das schon. Tschüss, Leute. Danke fürs Dasein und habe die Ehre. Die Ehre, die Ehre. Die Ehre. Kerstin wieder. Au. Also Jungs und Mädels, Buam und Häsnigen, ich wünsch euch was. Habe die Ehre. Pfiat euch, von der Kerstin auch nochmal Servus. Ja, jetzt komm halt auf den Punkt. Mach jetzt. Ich hab kein Inderin als Freund.